Kettabos, Kettabos. Was, donnert Dampfexpress nen schwulen Atomkelch? An Atomelch. Was is Atomelch, Alter? Was is denn da schon los eigentlich? Das is mit 2 Wochen net da. Das is hier völlige Eskalation. So, wie laut bin ich eigentlich? Geht da was? Geht da was? Geht da was? Hallo? Genau. Schmidi! Merci! Kinder! Holy shit, Alter! Wenn mer 2 Wochen net da, wird irgendwas vom Atomelch geredet. Was zur Hölle? RT. Schmidi, merci, Russ, merci, Herr Jager! Schee, dass mei Entspannungsprogramm emol widder uff YouTube. Erstmal hab ich die Ehre! Schee, dass widder du bist, du alder bärtiger Burger. Los geht's! Und wo i vorhin grad wos vom Cooking Simulator gelesen hob, host scho wos plant für des Johr und wann sendst widder die Küch, o du Hobbykoch? Ich bin kein Hobbykoch, ich bin Pro-Gamer. Oh, der Russ is aa da! На здоровье! Blood Rush P! Aufs nächste Level 2021, 2021. Leit, Alter, jetzt chill. What the fuck is los mit euch? Endlich wieder du. Wird net besser, nein, ja. Hab's schon verstanden jetzt. Gratuliere da zu 100K Abos, host da wohl mehr als verdient, wirklich. Vielen herzlichen Dank, das geht auch über, bitte, Alter. Und allerherzlichste und leibi Grüße aus Kärnten. Schöne Grüße nach Kärnten aus fucking Landau. Merci, Alter, du weißt es eh, was ist. Snooze Benny übernimmt den Job halt von, wie hat er geheißen, vom stolzen Löwen. 1860, 2:0 Bayern, jawohl. So, jetzt mal wieder weg von die 60er ab zum Bier. Oh, nein, der kommt hinten rein. 2 zu 0 Bayern, J A W O L L L L L L L. Warum wird das nicht angezeigt eigentlich? Wahrscheinlich wegen die ganzen Ls. Wieder weg, wo de 60er ab zum Burger. Da is er. Merci, Leit, chill. Ich darf so gern Hallo mal sagen. So, hi, so. Bin wieder da. So, 2 Wochen Winterpause vorbei jetzt. Servus Burger, alles fit? Stecken wir immer noch mitten im Lockdown. Wos host du in a Pause gmocht? Merci, Leit, dankeschön. Ersten Stream 2021. Ich hab nicht viel gemacht in der Pause, sag ich euch ganz ehrlich. Und dass genauso weitergeht wie 2020 aufgehört hot. Griaß nach Landau. Die soll mal schnell lesen, das dauert doch über 2 Jahre, bis die mal fertig gelesen hat. Was sind das für Romane, die ihr da schreibt? Ich hab jetzt schon alles vergessen, was ihr geschrieben habt. Was soll das? Da, Feuerwehr Heinrol, der schafft's, so eine Zeile passt. Glückwunsch zu die 100.000, du Narrischer. Ich bin der Narrische, ja genau. Irgendwelche 100.000 Vollidioten waren dumm genug, dass sie auf den Abo-Button drücken. Ja, merci für deinen Fünfer. Mike, der Chef, Alter, bist du da? Du, Monika, du, ich hab 2 Wochen, ich war alles Gute, Salzburg. Schöne Grüße nach Salzburg, Hashtag Lieblingsnachbarn ab in den Chat. Ah, Leute, was, Leute, chillt so jetzt. Klang schon wieder, klang schon wieder. Ich bin schon wieder da. Ich komm auch ohne die goldenen Rahmen. Komm ja. Ja, komm ich, wo ich will, komm ich, wann ich will. Leit, chillt, Alter. Hab ich die Ehre erst einmal. Ich bin's, der Birger. Heut is Montag, 20.01.20 im neuen Jahr. Erster Stream, wir haben gesagt, wir spielen Cyberpunk. Spielen wir wieder Cyberpunk. So, wer war jetzt das wieder? Black Shadow, merci für den Zehner. Grüße aus Anzenkirchen, alles Gute zu 100.000 Abos. Absolut verdient. Herr Black Shadow, merci dir. Eisenwurzler, merci dir. Martel, merci dir. Cloud, mein Gott, das hört einfach nicht auf. Griaß aus Anzenkirch und was Guade zu de 100 0 0 0 Abos. Absolut verdient. Dankeschön! Es hört ja sowieso nicht die Sechser von da, dass das die nächsten 5 Minuten nicht aufhört. Jetzt sitzen wir her, du zudelst ein wenig an mein Gorbatschow halbe ohne. Und so, hab ich die Ehre, servus, ich bin's, der Birger. Geht's euch so? Alles cremig? Klaus World, oder? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Geil Schlachtschiff. Endlich bist wieder du. Herr Klaus World, ich fühle mich geehrt. Vielen herzlichen Dank. Das freut mich, wenn's euch freut, dass wir wieder da sind, dann machen wir genauso weiter, wie wir letztes Jahr aufgehört haben. What the hell is this? Oh, der Herr Geist spendet einen Geistbetrag. Dankeschön. Wer war denn das? Ich glaub, der Snooze Benny. Wollt mich trollen. Das kommt doch von Snooze Benny. Merci dir. Ja, stopp. Leute, jetzt chillt's. I'm serious, Alter. Herr Stocker. Florian Stocker bombt 15 Euro. Habe die Ehre, RT, Grüße aus Österreich. Moment, ich ruf schnell deine Mama. Vergessen wir rum. Warum ist das Telefon eigentlich so grau? Das ist bei mir bombengelb. Das ist wahrscheinlich, warum bin ich eigentlich so flüssig? Es schaut so aus, als tät ich, hey, die 60 Frames in der Webcam. Seit wann ist das so? Ist das schon immer so? Ich bin so live, Alter. Weißt du, das ist so ohne Verzögerung. Ist das schon immer so? Das ist doch noch nie so gewesen, oder? Ui, ui, ui. Was, jetzt schauen wir die so? Ist das schon immer so? Keine Ahnung. Wahrscheinlich hab ich einmal abgesteckt und wieder angesteckt. Ja? Hat a kurze USB-Leitung jetzt. Da war noch von Oktober die Verlängerung drin, damit wir da unseren Bastelstream machen können. Vielleicht geht's am kurzen USB-Kabel einfach schnell. Alter, was ist los? Da versuch ich eh schon, dass ich 5 wegkrieg, 5! Dann kommt der Stoffel, endlich geht's wieder los, hebe die Haare. Was, wer, was? Unser Weißbier wieder da, endlich geht's weiter los, habe die Haare. Habe die Haare. Stoffel made my day. Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu. Ich weiß aa im Neujahr nicht, was ich dazu sagen soll. 80 Euro han einfach zu viel. Und ich komm überhaupt nicht klar damit, dass das so flüssig läuft, Alter. Ich komm überhaupt nicht klar, dass ich mich so flüssig seh. Kann ich nicht umgehen mit. Stoffel, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön. Leider auch an alle anderen Dankeschön. Hört jetzt bitte auf, weil das dauert nur eine Viertelstunde, Alter. Das dauert nur eine Viertelstunde. Was, ich weiß, ich hab noch kein, ich bin jetzt im neuen Jahr noch keine 10 Minuten da. Was ist da los mit euch? Killer Sepp! Zeit, dass du wieder streamst. Jonas, merci für den Zehner. Stoffel, merci, mein Mike, merci für den Euro. Ah, ich muss den Text begrenzen, Alter. Schreibt's mir irgendwelche Romane, die, wo sowieso keiner hört und lesen kann's auch keiner. Zefix, kauft euch mal ein Bayern-Handtuch und schmeißt das jetzt gleich weg. Und Mister Hofi. Gruß an Warze. Wird nicht passieren. Mister Killer, Grüß an Warzi, Bussi aufs Nussi, 30 Euro sind zwei und du weißt es, Stoffel, du weißt es auch, Jonas, du weißt es auch, der Florian weiß sowieso, aber da ist sowieso Hopfen und Malz verloren bei dem Typen. Glück auf, Burger. Muss für PC sparen, weil ich von Switch von Xbox auf PC. Nachdem wirst wieder zugeschissen, haha. Ich switch, nicht die Konsole. Von Xbox auf PC. Hab verstanden. Ich hab gemeint, du switch und ich von Xbox. Von Switchbox. Switchbox. Ja, nice Bier. Geh heim. Ich grab mir ein, hab ich die. Leit, bitte. Please. Please. Bitte, ich tät so gern in den Chat eingrüßen. Das ist so fragwürdig, es hört einfach nicht auf, ne? Ich hab noch nix geleistet dieses Jahr. Nichts. Absolutely fucking nothing. Uzi, merci. Austria, merci für dein Zehner. Grüß nach Österreich. Hashtag Lieblingsnachbarn, Herzerl, ab in den Chat. Bärmann, 15 Euro sind auch zu viel und du weißt es wahrscheinlich, aber es ist irgendwie um jeden wurscht. Bärmann, merci. Bärmann Bomb, 15 Euro. Habe die RRRT. Grüß aus Oberbayern. Toilette. Jetzt nähern wir uns langsam dem Ende der Liste. Dankeschön. Ich tät also gern was erzählen kurz. Ist das in Ordnung? Das ist ein Neujahrsansprache. Toilette, merci für den Fünfer. Da hast du einen Fünfer für die Warme oder zwei. Grüße aus dem Land der Berge. Toilette, Bussi aufs Nussi, Grüß aus der Bergstadt. Da reden wir lieber nicht drüber. Wo haben wir denn jetzt wieder? Wo haben wir? Bavarian Power. YouTube hostet jetzt durch, da vorstellen, dass wir einen neuen Spielstand anfangen. Merci für, Mister Bavarian, merci für den Fünfer. Daniel, merci. Bürgerle Pulli hat vier Löcher. Hä? Guter Witz, den hab ich jetzt kurz gebraucht. Mister Daniel, you got me. You got me good. Merci für den Zehner. Entschuldigung, dein Pulli hat vier Löcher. Wo? Wo? Merci. Pokerface, Leit, jetzt chillt's. Chillt's. Ich tät so gern was verzählen, Alter. Es hört einfach alle nicht auf, oder? Ich mach einfach so ab. Weißt, der Mikroständer quietscht immer noch. Da kennst mir 80.000 Euro hinwerfen. Ist mir egal, der wird forever quietschen, Alter. Es hört einfach aber nicht auf. Die Leute hören einfach nicht auf. Ich tu noch nicht mal was. Ich bin weder irgendwie lustig, noch irgendwie innovativ, noch zeig ich irgendwas, was ich kann, noch irgendwas. Eigentlich soll ich mir einen TikTok-Account machen. Und jetzt chillt's, Alter, was ist los mit euch? Austrian HD, merci. Ungeschriebenes Gesetz, Spendeneskalation, wenn du Bier in Stream schreibst. Nein, das kenne mer net mache, Alter. Das kenne mer net mache. Maxel Michel, servus, jeden Scheißtalk wieder geil. LG aus Österreich. Und machst jeden Scheiß. Ja, jeden Scheiß mach ich net, sonst hätt ich en TikTok-Account. Also, und jeden Scheißtalk wieder geil. Ja, ich sollt vielleicht mal fertig lesen, Alter. Ich weiß net. LG aus Österreich, LG aus Bayern. Leit, merci. I'm serious. So, Donations sind jetzt aus. Jetzt wird's einfach wegignoriert. Frau geht dahin, merci dir. Kriegst jetzt eigentlich en YouTube-Button, fragt Frau Bei. Da hab ich mich noch net so hundertprozentig informiert darüber, muss ich ganz ehrlich sagen. Angeblich soll das so ein, zwei Wochen dauern, solange du da, bis du auf dem Hunderttausender-Stand bist. Dann kriegst du irgendwo in deinem YouTube-Studio so en kleinen Knopf, wo du den beantragen kannst, und dann wird dein Kanal überprüft und wenn der alles legit und super toll ist, dann kriegst du einen. Das kann ein Jahr dauern, bis ich den krieg. Keine Ahnung. Ich glaub, dass sich die auch net recht viel drum scheißen, dass der kleine Birger aus fucking Niederbayern seinen geschissenen silbernen Playbutton kriegt. Aber wenn ich ihn krieg, dann machen wir natürlich so ein 60-sekündiges Unboxing-Video und dann pickt man an 20 und dann sagen wir so, YouTube durchgespielt, bumm, passt. Und ja, es ist mir auch klar, dass 100.000 eigentlich 2021 nimmer so unfassbar viel ist auf YouTube. Ich weiß es. Ich weiß es. Ja, aber probier's einmal auf Boarisch und in 100% Mundart. Dann wünsch ich dir viel Spaß damit. So, habe die Ehre, übrigens, Birger, Montag, 20 Uhr, haben wir jetzt fertig. Fix letten, Leute. Schöne Sache. Vielen herzlichen Dank. Erst einmal, merci. Chillt's einmal. Guts Neues wünsch ich euch. 100.000 sind wir, sag ich merci. Merci für die Spendeneskalation, weiß ich nicht, was ich dazu sagen soll. Was offensichtlich auch neu ist, ich hoff, dass das bei euch auch so schön flüssig ankommt, das ist ja brutal. Bei mir geht das so flüssig. Ich glaub, dass ich das am falschen USB-Port angesteckt hab, die Kamera, und jetzt ist es auf einmal, das fühlt sich an, als wär das eins zu eins live. Ich bin mir nicht sicher, ob das bei euch auch so ankommt, aber ich glaub, die Webcam, die hat jetzt 60 Frames. Das ist echt, das ist pornös. Pornös. So, wo haben wir stehen geblieben? Wo haben wir stehen geblieben? Was kommt im neuen Jahr? Wir haben ja vor der Weihnachtspause oder Winterpause, haben wir ausgemacht, wir spielen erst einmal mit Cyberpunk weiter. Ich weiß schon, Cyberpunk, oh Gott, Birger, what year is it, Alter? Cyberpunk ist schon wieder völlig out, Alter. Was ist los mit dir? Was ist los mit dir, Alter? So, ja, das ist mir scheißegal. Wir spielen mit der Hauptstory weiter. Warum? Es schaut sehr mau aus mit neuen Releases von Spielen. Das Einzige, was halbwegs interessant sein könnte, ist The Medium oder einfach nur Medium. Ich bin mir gar nicht hundertprozentig sicher. Das kommt am 28. Januar. Das werden wir uns auf alle Fälle mal anschauen. Und der Cooking Simulator hat ein Add-on gekriegt, nämlich ein Pizza-Add-on. Das kann man nächsten Montag vielleicht mal raushauen. Wer hat Bock drauf? Hand hoch, ab in den Chat. Basti und Killer, merci. Na, Killer, wir fangen nicht erst an. Stop it now. Dankeschön, Alter. Dankeschön. So, ansonsten haben wir leider Gottes nicht recht viel Auswahl, was man spielen kann. Außer alte Sachen wieder rausgehen. Wir haben noch RimWorld angefangen, da können wir mit Sicherheit mal weiterspielen. Wir können mal dazwischen so, was haben wir noch? Transport Fever 2 mal wieder raushauen. Das ist auch schon wieder fast ein Jahr her, wo wir das gespielt haben. Und der Doom DLC. Oh, den Doom DLC vergiss ich immer und immer wieder. Weiß jemand, wie lang der ist? Weiß jemand, wie lang der ist? Wie viele Streams kann man da damit füllen? Far Cry 6 ist ja noch nicht heraus. Ich hoffe ja, um ganz ehrlich zu sein, zwischen Februar und April irgendwann mit der Ankündigung von Resident Evil 8. Aber das war schon sehr kurzfristig. Ja, also ich glaub nicht, dass die im Februar, März Resident Evil ankündigen und einen Monat später kommt's raus. Das glaub ich nicht. Nur dazu haben die mit Sicherheit auch die Corona-Probleme und dann verzögert sich die Release. Aber da verzögert sich momentan alles. Ja, es ist. Der Plan ist so, diese Woche ist fucking Cyberpunk, okay? Dann werden wir langsam irgendwie Switch, was? Im neuen Jahr kommt hoffentlich mal mein scheiß Carport. Also spielen wir Minecraft wieder und dann baue ich dir deinen Carport. Das ist dieser Deal. Zwei Streams für Doom, ah ja, das passt ja eh. Hitman hat mir allgemein nicht so taugt, ich weiß nicht, ja, ich weiß nicht. Ja, irgendwas fallt uns schon ein. Ja? Irgendwas fallt uns schon ein. Dann werden wir diese Woche Cyberpunk, Mittwoch Cyberpunk. Spielen wir aber mit der Hauptstory weiter. Und wenn wir mit der Hauptstory ein bisschen vorankommen, kann ich privat ja auch vielleicht irgendwann bald einmal ein paar Nebenmissionen machen. Ja? So war das ganz in Ordnung, so stell ich mir das vor. Und dann ab nächster Woche suche ich mir für Montag immer ein anderes Spiel aus. Egal wie kurz oder lang dass das is, für een Stream langt schon, zum Beispiel den Pizza-DLC, dann die zwei Streams Doom DLC und am Mittwoch spielen wir mit Cyberpunk weiter. Dann, wer bei mir auf dem Discord-Server is, hat's vielleicht mit und die Ankündigung mitgekriegt, die wo ich jeden Sonntag mach. Am Wochenende haben wir Path of Exile Spieler da. Und jetzt chillt's mal eine Knierschein, das is der erste Stream in dem Jahr, heit wird einmal 5 Minuten länger geschwatzt. Ja, wir müssen uns auch einmal unterhalten. Ja? 15 nach. Lukas, Schnauze! Sonst dauert's bis. Such dir aus, wie lang das das is. Wie war's mit Monkey Island 2? Ja, das is allerdings ein Spiel, von dem ich nix mehr weiß. Das kann ewig dauern. Das kann fucking forever dauern. Haben wir Path of Exile Spieler da? Es meldt sich keiner. Ja, hier, ich zock PoE. Oh, Mister Next Gen. Very nice. Am Freitag startet eine neue Season in Path of Exile. What the fuck is Path of Exile? Path of Exile war mal die kleine Schwester von Diablo, beziehungsweise Diablo 3. Irgendwann hat sich aber Blizzard dann denkt so, fuck you, Diablo. Und Path of Exile hat sich denkt, okay, dann machen wir halt das geilste Hack and Slay, das jemals gegeben hat. Jetzt ist Path of Exile so weit ahead of Diablo, dass Path of Exile der Shizzle is, der Shizzle einfach is. Freitag um 8 unserer Zeit, perfekter Zeitpunkt, startet a neue Season in Path of Exile. Da hab ich in die Ankündigung schon reingeschrieben, eventuell, weil ich nicht weiß, wie ich's zeitlich schaff, okay? Schalt ich einen Twitch-Only-Stream ein. Ich spiel mit zwei Kumpels Season, Path of Exile, von null weg, und hab mir denkt, warum nicht einfach einen Stream einschalten dazu? Aber halt nur auf Twitch. Warum? Weil eben Path of Exile so extrem Gameplay-lastig is und eigentlich ernst is und absolut keinen Blödsinn zulässt. Nicht mal, wenn ich möcht. Nicht mal, wenn ich mit Gewalt möcht, kommt das Twitch only. Ja, das is wirklich für den Hardcore-Kern, der sich sowas gern gibt. Das hab ich auch schon bei Aufbauspiele gemeint, das so is nicht, aber da is halt wirklich so, du rennst umeinander und prügelst Viecher über den Haufen. That's it. Und das werden wir wahrscheinlich 8 Stunden machen. 8 Stunden. Und am Samstag gleich nochmal 8 Stunden. Und vorher, vor dem Stream 8 Stunden und nach dem Stream 8 Stunden. Ja, so eine gute Woche lang. Und wenn man denkt, weißt du was, da schalten wir einfach ein, das sehen wir dann schon. Wer Bock hat, Twitch schauen, abonnieren und so weiter. Und eventuell nehmen wir auch Leute mit. Deswegen frage ich, wer Path of Exile spielt. Leute, die Path of Exile spielen, spielen am Freitag auch die neue Season, wenn sie Zeit haben. Das ist einfach das ungeschriebene Gesetz. Und dann nehmen wir Leute mit. Gern Leute mit, wer mitspielen will, aber am besten Leute, die es schon mal gespielt haben. Meine zwei Spezln, die haben noch viel mehr Stunden drin versenkt wie ich. Ich hab nicht so viel Stunden in Path of Exile wie in Diablo, nicht ansatzweise, aber einigermaßen, ganz grob kenn ich mich schon aus, also so is es nicht. Sehr, sehr kompliziert. Nicht meinen jetzt, oh, der Birger nimmt jemand mit, lad mit Path of Exile, aber hab aber absolut keinen Plan. Da haben nämlich die anderen nicht so viel Bock drauf. Aber wenn der Next Gen zum Beispiel schreibt, oh, der Path of Exile, ich! Dann, Sie sind herzlich eingeladen. Aber da reden wir dann am Freitag, wenn, ich hab's noch nicht versprochen, ich einen Stream einschalt, wenn ich's zeitlich schaff und wenn ich wirklich Spaß hab. So. So, Freunde der Sonne, jetzt haben wir vielleicht genug geschwatzt. Wie schaut's aus? Cyber, Weiberpunk. Trinken wir mal. Ich bin immer noch nicht klar drauf, dass die scheiß Kamera so flüssig ist. Das ist fucking crazy, oder? Ah, köstlicher Wodka Gorbatschow. Köstlich. Wo ist denn die Böbi-Trete? Böbi-Trete? So, los geht's. Wie schaut's aus? Spielen wir ein bissl, spielen wir ein bissl. Ich hab keine Ahnung, wo wir stehen geblieben sind. Jetzt starten wir mal das verdammte Spiel und dann kackt sowieso erst ab oder updatet erst mal 4 Stunden, das werden wir dann gleich sehen. Übrigens, neues Internet. Vielleicht liegt's an dem. Totaler Schwachsinn, was ich jetzt grad gesagt hab, aber ist egal. So, drück auf Play. Noch nicht in den Chat eingegrüßt, oder? Doch, Herbert, Samcro Mike, Snooze Beanie, Samcro Wife, Feuerwehr. Oh, an der Stelle übrigens mal. Press fucking F für einen fucking Smurf. Unser Head Leader of Moderatoren hat uns heute verlassen. Er hat mir den ganzen Weg wirklich von Tag 1 begleitet bis zu 100.000. Und er widmet, Entschuldigung, er widmet sich nun neuen Projekten. Herr Smurf, vielen Dank für deine Zeit. I press F. Moment, ich schreib's sogar in den Chat ein. Ich möcht die Fs für den Smurf sehen. Guten Morgen, Night City. Ich drücke, ich presse es. Und da, vor mir, aber es ist nicht schlimm. Smurf, fühl dich geküsst, vielen herzlichen Dank, Alter, und alles Gute. Bussi aufs Nussi. Birko, zock mal Home Sweet Home in VR, is a saugutes Spiel. Ja, diese VR-Geschichte, ich hab so wenig Bock auf VR-Geschichte, Alter. Birko, merci. Geil, Buffet! Weiberfang! Chris, Birko, Chris, nochmal, du Arsch. Gutes Neues, schönster Aff. In Westbrook kratzt Traumateam unterdessen die Überreste von Cyberpsycho-Opfern vom Asphalt. So. Stecken wir mal unser Böbi-Trete da wieder rein. Und in Pacifica. Naja. Wenn die Alte an der Böbi-Trete rubbelt, Pacifica. Hast du alles richtig gemacht. So viel erst einmal von mir. So viel erst einmal von mir. Hey, Alter, ich weiß nicht mehr, wo wir stehen geblieben sind. Ich weiß noch, dass wir einen Silverhand jetzt in unserem Schädel haben. Ich drück jetzt einfach auf Fortfahren und dann werden wir's schon sehen. Dann werden wir das schon sehen, also. Howdy, howdy, Night City, willkommen zurück, mein Gast heute Abend ist Lieutenant Sarah Krakowski. Krakowski. Guten Abend, Ziggy. Freut mich, hier zu sein. Zum Fortfahren Leertaste drücken. Ja, I smash, I'm a simple man. I see Leertaste, I smash Leertaste. Oh, jetzt müssen wir erst mal, weißt du, was wir erst einmal noch machen müssen? Grafikkarten aufdrehen. Die hab ich nämlich auf 50 Prozent runtergedreht, das ist natürlich nix. So, dann müsste das eigentlich gleich noch ein ganz Hauseck flüssiger gehen. Hör mal auf, der mir das wieder her, damit ich mich auskenn. So, wie schaut das aus bei euch? Schaut gut aus bei euch, hä? Schaut das gut aus? Wie viele Frames hab ich? Wenn ich in den Spiegel reischau, 100, wenn ich am Boden schau, 110. Oh, ich hab nackerte Füße. Oh, ich bin in meiner Unterbuchs. Ich bin in der Dusche. Warum bin ich in der Dusche? Wo? Da ist irgendwas passiert. Das weiß ich noch. Haben wir nicht da unseren Kopf runnergehauen oder irgend so ein Scheiß? Ich weiß nicht. Hansel! Servus, Birger, gutes Neues! Das wünsch ich dir auch. Bussi aufs Nussi, merci dir. So. Ja, dann tät ich sagen, arbeiten wir einfach unsere Questliste da rechts ab, oder? Playing for Time. Verlasse das Apartment, öffne dein Inventar und zieh dir etwas an. Inventar! Ich bin nackig! Kleidungssets. Hab ich ein Kleidungsset? Ja, hab ich! Bandagen! Warum? Warum? Ja, das hat ja gar keine Rüstung. Was soll ich denn mit dem? Zieh das wieder aus. Tu das weg. Tu das weg. Ablegen. Mausrad draufdrücken. Ja gut, dann ziehen wir's etwas normal so. Fangen wir am Kopf an. Kopf an. Hut. 4,3 Panzerung. Haben die, na, da steht Panzerung, hab ich mich verschaut. Was ist das? Das hat die Bandagen, haben ja gar Panzerung. Wer hätte das gedacht? So, erst einmal ein super Hut. So, der schaut schon wieder gut aus. Haben wir Masken auch? Nein, Pornobrillen. Ja, easy, Alter. Hey, wenn wir mir nicht sofort wieder ausschauen wie der Typ von Far Cry 4, glaub ich. Also, jetzt brauchen wir so pinke Jacken. Sind wir schon ziemlich nah dran. Oberkörper. Was haben wir da? Legendary? Nein, Epic. Rare. Noch 17 Panzerung, 29, 36. Ui, da ziehen wir einfach bloß das Westerl schon hin. Wie krass, dass wir. Schau mal aus wie ein Rettungsschwimmer von Baywatch! Das war beim Witcher auch schon so. Das war beim Witcher wirklich auch schon so, dass wenn du auf die Stats von die Kleidungsstücke und so geschaut hast und auf die Ausrüstung, dann schaust du aus wie der letzte Vollidiot. Als hätt, weiß ich nicht, irgendein Kasperl und der Johnny Knoxville ein kleines Inzestkind gekriegt und das hättst du auf Wish bestellt. So schaust du aus. So, Boxershorts, nein, oh ja, lange lila Hosen, was auch sonst, Alter. Naja, gut, so unpassend ist die gar nicht. So. Laufen barfuß umeinander. Das passt ja. Was haben wir da so? 16 Panzerung, 16, ja, jetzt ziehst du mal saubere Schuhe, Alter. Ja, was haben wir da noch? T-Shirt. Brauchen wir noch ein T-Shirt? 9 Panzerung, 19,8, 19,8. Ah ja, das ist Militär-Netrunning-Anzug aus Pyramid. In Blau oder in Schwarz? Ja, lieber in Schwarz. Die Tarnung ist real, Alter. Ja gut, jetzt werden wir noch einen Hut weglassen. Wie viel Panzerung hat der Hut? Weißt du, was ich dir sag? Auf die 4 Panzerung scheißt man mir, damit wir nicht ausschauen wie der letzte Vollidiot. So. Hab ich mir was angezogen. Nimm dir Munition. Wo kann ich denn Munition nehmen? Wo ist Munition? Wo ist Munition? Ich hab doch da sowas wie einen Waffenschrank herin irgendwo, oder? Oder nicht irgendwie sowas wie einen Waffenschrank? Das Dusche und was weiß ich? Schlafen gehen? Nein, nix schlafen gehen. Ist das nicht da mein Dings da? Auf da? Das schaut mir nach Waffenschrank aus. Aber das ist ein ziemlich leerer Waffenschrank, wenn du mich fragst. Was haben wir da? Wo ist da Munition? Munition, Pistolen. Nehmen. Finde etwas zu essen. Finde etwas zu essen. Da hammer doch en eigenen Essensautomat, oder? Lass mer da was essen. Burrito. Was hammer da? Burrito XXL. Burrito, Burrito XXL. Du nimmst en Burrito XXL. Du nimmst Essen. Ja, wieso wird die Quest net abgeschlossen? Muss ich da was nehmen, oder was? Trinken. Hammer noch net mehr, oder? Essen. Finde etwas zu essen. Abgeschlossen. Nice. Check deine E-Mails. Schatz, das ist das Ding. Benutzername, Passwort. Oh, in der Zukunft ist beides verschlüsselt. Kannst gar nicht mehr lesen, was los ist. So, E-Mail, Nachricht. Was hammer da? Überfällige Miete. Sehr geehrte Damen und Herren, laut unseren Unterlagen haben wir von Ihnen diesen Monat noch nicht die Miete für Ihre Einheit der Megagebäude H10 erhalten. In Übereinstimmung mit Mietvertrag VD werden weitere Zahlungsverzögerungen eine Zwangsräumung zur Folge haben. How about fuck you? Was ist das? Mega-Medikament-Lotterie. Penis-Nanogel-Betrugswarnung. Du bist also quasi in der Zukunft von Cyberpunk nicht sicher vor Pimmel-Spam. Nice. Müssen mer lesen, Alter. Müssen mer lesen. Wird gut. Achtung! Betrugswarnung! Klicken Sie auf keinen Fall auf Werbemails für Penis mit 1. Mit einem Einser geschrieben, oder? Litzschrift auch noch. Ich glaub, dass ich en Vogel krieg. Klicken Sie auf keinen Fall auf Werbemails für Penisvergrößerungs-Nanogel. Diese sind Betrugsversuch. Ah! Herkömmliche Gels stimulieren kein Zellwachstum. Die einzige geprüfte Methode für Penisvergrößerung ist nach wie vor die Eresex-Hormonbehandlung. Na ja, das ist quasi e Spam-Mail in der Spam-Mail, die vor einer Spam-Mail warnt. Holy shit, Alter. That's the next level shit. Unsere Wissenschaftler bei Eresex haben eine Formel entwickelt, die sowohl Länge als auch Umfang Ihres Penis. Immer wenn man bei Penis übrigens lachen muss, da ist man ein Guter. So. Die sowohl Länge als auch Umfang Ihres Penis in nur 7 Tagen signifikant vergrößern. So, nicht wieder, nein. Stop it. Psst. Auf jetzt, heißt, Trottel! So, reiß dich zusammen, wieder so. Busa. Werden auch Sie zu einem von tausenden zufriedenen Kunden und bestellen Sie noch heute Ihr Set. Ich habe nicht geglaubt, dass es funktionieren würde, aber ich war verzweifelt. Ich hatte nur eine Woche Zeit, um meinen Penis größer zu machen, und ich wusste, Mr. Studd würde es nicht bringen. Zum Glück hat Eresex gehalten, was es verspricht. Die Fingernagelspuren von meinem Rücken beweisen es. Danke, Eresex. Richard Towers, echter Kunde. Das steht in der E-Mail, ist echter Kunde, oder? Nachweisliches Peniswachstum. Nachweisliches Peniswachstum. In der Tat. Bestellen Sie jetzt nur, solange der Vorrat reicht. Beste E-Mail, die ich jemals gekriegt hab, Alter. Warnung, Sie wurden angegriffen. Malware entdeckt. Oh Gott, das ist doch schon wieder ein Spam-Mail. Ich hab keine Zeit zum Lesen, ich mag schießen, Alter. Sprich mit Takemura. Takemura? Takemura hier. Wir müssen reden. Komm zu Tom's Diner. Hallo? Takemura, ich hab vergessen, wer du bist. Ich sag das, was ist. Ich fühl mich, als hätt ich 2 Wochen besoffen im Eck gepennt. Keine Ahnung, Alter. Warum sollte ich reden wollen? Mach das mal. Warum sollte ich mit dir reden? Weil ich dir das Leben gerettet habe. Hi. Ich bin immer noch nicht über alles hinweg, was die letzten Tage passiert ist. Das wirst du so schnell auch nicht. Na und? Wenn du überleben willst, musst du zurück in den Ring. Die nächste Runde läuft. Was für eine Runde? Ich hab vergessen, was passiert ist, Alter. Ich warte. Tom's Diner. Triff dich mit Takemura. Hauptquest sagt, mach das, machen wir das. So, Relic-Fehlfunktion entdeckt. Was? Die Verwaltung des Megagebäudes. Nachricht lesen. Was, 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 was? Die Verwaltung des Megagebäudes H10 möchte Sie darüber informieren, dass Ihr Fahrzeug in der Garage in der Nähe abgeholt werden kann. Wir wünschen Ihnen einen angenehmen Tag. Tolle Wurst. Habe die Ehre. Jetzt gehen wir außer. Schauen wir mal, was dort. Was ist denn, warum glitscht denn da alles so? Wenn man das so, ich seh nix Gescheites. Irgendwas ist kaputt, Alter. Die beste neue Nachricht. Jetzt müssen wir erst einmal, jetzt passen wir auf. Jetzt drucken mer mol Playing for Time, Hauptmission. Mir haben pfundweis Nebenmissionen, die werd i privat machen. Ja? Das werd i privat spielen, das dauert zu lang. Mir schaffen sowieso net. Mir schaffen eh bloß a Mission jetzt mal, so wie i das in Erinnerung hab. Hauptmission, Playing for Time. Die nehmen mer an. Du kannst diesem Takemura nicht vertrauen. Triff dich ruhig mit ihm, hör dir an, was er zu sagen hat, aber sei vorsichtig. Er ist eine Konzernratte, soll heißen, er will dich benutzen. Mir haben außerfinden können. Und ein Level-Up hab i auch, hab i grad im Augenwinkel gesehen. Bis da hinten müssen mer mit dem schmatzen. Wie kommen mer da hin? Barry! Barry, wir wissen, dass du da drin bist. Wir wollen dir helfen. Was zur Hölle, Schwanzlutscher? Ihr habt keinen Durchsuchungsbefehl! Der mag's wissen. Mit dem leben lieber Leder. Boah, leck, Alter! Friss mir weniger, du Quampeter! Huren! So. Die hat sich doch grad einen Hals gebrochen. Gute Frau. Da laufen so viele verblendete Leute umeinander, die kriegen einen Schlaganfall. Ich liebe es. So, was ist das da? 15 Meter, da wird eine Klinge angezeigt. Was ist mit dem da? Kann man Sachen kaufen wahrscheinlich. Gegen den kann man boxen, das haben wir schon mal gehabt. Wir müssen mit dem Takemura schmatzen. Takemura Sepp, da bin ich. Schaut mir aus, müssen wir in den Lift ein. Müssen wir in den Lift ein? Ich glaub schon. Fahren wir mal runter. Service, Eingang. So. Hallo, ich bin Moin Maxi, der Birger hat mal wieder lange Weile deine alten Outlast-LPs gegönnt, war mal wieder göttlich mit dem Seppi und dem Fonsi. Das ist lang her wieder. Das ist lang her. Moin Maxi, merci für den Fünfer, Bussi aufs Nussi. Er starb friedlich, während er schlief. Die genaue Todesursache. Irgendjemand ist friedlich gestorben, währenddessen er geschlafen ist. Ich weiß nicht, ob das eine Information ist, die irgendwie wichtig ist, aber. Ryans verbleibende Amtszeit wird von seinem Stellvertreter und engstem Ja, wie lang fahren wir? Weiß ich nicht, fahren wir auf der anderen Seite von der Erdkugel. Wie lang dauert denn das? Hallo? Bürgermeisterwahl zu kandidieren. Heute Wo geht's denn raus hier? betrauern wir den plötzlichen Verlust unseres Aufzug rufen? Bürgermeisters. Also, da müssen wir raus. Muss mir jemand sagen, Alter, woher soll ich das wissen? Schon wieder neue Nachricht. Ich krieg so viele Nebenmissionen, Alter, wer soll denn da? Oh. Wieso werden mir die eigentlich immer so angezeigt gleich? Das passiert übrigens, Kinder, wenn's mit beide Händ gleichzeitig schleudert. So, jetzt machen wir hier einen Vollsprint. Alter. Ja, da gehen wir zu Fuß, oder? Da gehen wir zu Fuß. Sag dir ich. Schauen wir uns ein wenig die Welt an. Schauen wir uns ein wenig die Welt an. Warum haben die alle keine Arme, oder? Entschuldigung. Warte mal, Cowboy-Hut. Oh! Corona ist also immer noch nicht vorbei. Was? Fahrzeuge kaufen. Ein Fixer hat dir gerade ein Fahrzeug zum Kauf angeboten. Jedes Mal, wenn ein Fixer dir ein Angebot schickt, erscheint eine neue Markierung auf deiner Minimap. Wenn du das Fahrzeug kaufen möchtest, begib dich zum angegebenen Ort und bestätige den Kauf. Ich scheiß auf Fahrzeuge, geh doch zu Fuß, sechst das nicht! Du besoffener Huren, wie ich mich vor dann über den Haufen. Wo kommt man da, ja, da. Mister Takemura. Haben wir da richtig, ja? Da, hier sitzen. So, guter Mann. Du siehst besser aus. Hallo, ich bin Programmer. Während der Autofahrt dachte ich, du schaffst es nicht. Wie ist eigentlich der Sound bei euch? Ist das okay? Ist gut? Ist das was? Was genau willst du von mir? Als Erstes musst du mir sagen, wo ich Evelyn Parker finde. Evelyn? Evelyn? Brauchst du sie? Sie und Yorinobu Arasaka hatten eine intime Beziehung. Sie weiß, wo er angreifbar ist. Ich wollte eh mal mit ihr reden. Sie hat mir ihre Hilfe versprochen, um den Chip loszuwerden. Darauf solltest du nicht vertrauen. Sie ist wahrscheinlich schon lange verschwunden. Ich hab keine Ahnung, von wem die zwei schmatzen. Ich sag das, wie es ist. Dann hast du deine Frage selbst beantwortet. Sie ist nicht mehr hier. Warum glaubst du, dass sie dir mit dem Chip hätte helfen können? Hilft dir ein anderer Konzern? Warum hat er keine Hosen an? Warum hat er keine Hosen an? Entschuldigung, kann ich mal schnell aufstehen und dem Typen mal Hosen geben oder so? The fuck? Warum glaubst du, dass sie dir mit dem Chip hätte helfen können? Hilft dir ein anderer Konzern? Das weiß ich nicht, guter Mann. Ich weiß nicht, von wem du redest. Du stellst ganz schön viele Fragen. Und du gibst mir viele interessante Antworten. Keine Hose, kein Problem. Vielleicht solltest auch du mal was Interessantes sagen. Ich habe vor, Yorinobu Arasaka für sein Verbrechen zu bestrafen. Kann man mir mal noch kurz wieder herausfinden, wer zur Hölle der Yorinobu Arasaka ist? Ist das der, der probiert hat, uns beide umzubringen? Kann das sein? Aufstehen, ich sollte mich jetzt um mein eigenes Leben kümmern. Also, aufstehen, ich gehe lieber. Ich hab nur zwei Optionen. Aufstehen und aufstehen. Wow. Tut mir leid, dass ich dir nicht helfen konnte. Also der Alte, der er mal umbringen wollte, oder? Ich sollte dann los. Warte, ich brauche dich. Yorinobu Arasaka muss für den Mord an seinem Vater bezahlen. Du willst Gerechtigkeit? In Night City? Ich will Rache. Weitaus realistischer hier. Ich hab Verbündete, um Yorinobu in die Knie zu zwingen. Ich brauche nur Beweise. Und du denkst, sie glauben einem Söldner? Mehr habe ich nicht in der Hand. Und ich kenne hier niemanden. Bin auf der Flucht. Das ist der, da wo der Alte, ja, da wo wir in der Scheim drin geklebt sind, ich weiß schon noch. Ich soll Yorinobu vor Arasakas Führungsriege beschuldigen. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Also was? Wir spazieren einfach ins Arasaka-Hauptquartier und schreien heraus, dass Yorinobu seinen eigenen Vater umgebracht hat? Wir bekommen eine Anhörung vor vernünftigen Menschen an einem neutralen Ort. Gewisse Prozeduren werden die Wahrheit ans Licht bringen. Ein Lügendetektor? Vergiss es. Dann wird's Zeit für Option B. Du stirbst. Hast keine Ahnung, wie du dich retten kannst. Ein Chip, der Relic, ist schuld. Arasaka-Technologie. Und nur Arasaka weiß, wie sie funktioniert. Dieser Konzern kann dich ebenso leicht retten wie verschwinden lassen. Du brauchst nur die richtigen Leute auf deiner Seite. Simple Politik. Du meinst Leute wie Anders Hellman? Woher kennst du diesen Namen? Oh, leck, da ist Anders Hellman. Hab mich vernünftig auf den Job vorbereitet. Hellman hat den Relic erfunden. Wohl kaum. Nie wieder. Er ist nur eine Schachfigur. Hier. Ich dachte an jemand Mächtigeren. Hier. Außerdem hat Hellman Arasaka verraten und ist entkommen. Was? Wo schaust du hin? Der Typ ohne Hosen ist nimmer da. So, Fernsehen schauen. Nun, Hanako-san, zunächst würde ich gern von Ihnen wissen. Überall dreckiger Saka-Abschaum. Was ist Saka? Hey, das wollte ich mir anhören. Schnauze. Niemand außer dir will den Scheiß über diese Konzernschlampe sehen. Da schießt ein Barkeeper, der Barkeeper ist ein Huren. Soll ich's wiederholen? Nein, da sag ich nix. Hör zu. Nein, du hörst zu, du Held. Leute wie du haben dieses Land in die Knie gezwungen. Unsere Städte, unsere Jobs, unsere Würde genommen. Sie klauen unsere Jobs! Aber dieser Laden gehört mir. Also hab ich das Sagen. Trink deinen Tee aus und verpiss dich. Herr Jäger! Alter, tut der weh. Hosenlose Frechheit. Merci dir. Tja, gar nicht mal so cool, Mister Nagasaki. Keine Ahnung. Brauch Bedenkzeit. Danke für das Angebot. Ich muss drüber nachdenken. Aber ich melde mich. Ich brauche Zeit zum Planen, Organisieren. Wird sich für dich auszahlen, mir zu helfen. Ich will dich bitten, nicht die Stadt zu verlassen. Was? Warum sollte ich das denn tun? Ich brauche Hilfe. Und am ehesten finde ich die hier. Wer soll dir außer Arasaka-Experten helfen? Du hast keine Alternative. Wir haben doch gerade über einige gesprochen. Der Entwickler des Relics weiß am meisten, werd mein Glück mit Evelyn Parker versuchen. Alter, was weiß ich denn, Alter? Geh zur Evelyn. Wie? Die Evelyn redet schon. Mit ein bisschen Glück finde ich Evelyn. Wenn sie dir vorher nicht helfen konnte, kann sie das jetzt auch nicht. Verbrecherkodex. Schon mal von gehört? Das habe ich. Ein seltsamer Ausdruck. Ganoven besitzen keine Ehre. Das würde Yorinobu so unterschreiben. Garantiert. Diese Parker wird dir nicht helfen. An deiner Stelle würde ich mir einen Plan B überlegen. Ich versteh, ich kann noch nicht einmal ganz folgen, um was geht's denn eigentlich? Was für, der Entwickler des Relics weiß am meisten. Was ist, ich weiß nicht mehr, was ein Relic ist. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Wenn Sie mal jemanden im Chat haben, der weiß, was ein Relic ist, danke. Danke, aber. Anders Hellman. So heißt der Entwickler des Chips. Um den Relic loszuwerden, muss ich ihn finden. Und wenn ich dafür noch mehr Ärger mit Arasaka bekomme, drauf geschissen. Hellman hat Arasaka verlassen. Das Ding, was ma mir im Hirn haben, im Silberhand, eine halbe Ewigkeit nach ihm gesucht. Ah, erinnert mich nimmer dran. Tut mir leid, Alter. Wie heißt das noch? Ich hab gemeint, die heißt vielleicht Hermine. Keine Ahnung. Warum hast du Hellman gesucht? Warum hast du Hellman gesucht? Er war es, der Saburo auf Yorinobus Intrige aufmerksam gemacht hat. Er kannte sie beide gut und könnte ein wichtiger Zeuge sein. Konzernratten quietschen immer, wenn man sie am Schwanz packt. Mehrere Tage lang habe ich Informationen gesammelt. Alle Spuren führen zu einem Club. Merci dir. Ich wurde von der Königin der Fixer dort abgewiesen. Rogue. Weil sie dich für einen Konzerner hielt? Nein. Sie hielt mich für Saburo-sans Mörder. Rogue ist gut informiert und bekommt alles mit, was in der Stadt passiert. Vielleicht hat sie eine Ahnung, wo Hellman steckt. Viel Glück dabei. Die Frau ist wählerisch, teuer und unverschämt. Ich kann nicht länger hier bleiben. Such ruhig nach Parker oder Hellman, wem auch immer. Hat außer mir noch jemand den Typen gesehen, der sich da grad eingebeamt hat und dann einfach rausgefahren ist so? What? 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 So hat er gemacht. Oh, geiler Typ, Alter. Ich muss Freunde von mir um ein paar Gefallen bitten. Wie soll ich denn da aufpassen? Sobald meine Leute bei Arasaka bereit sind, zuzuhören. Ein Gürtelschnallen ist mir zu krass, guter Mann. Na dann. Wenn du Hellman tatsächlich findest, lass es mich wissen. Ich habe eine Rechnung mit ihm zu begleichen. Oh Gott, jetzt kommt er wieder, der gestörte Teufel. Zapper, Packung und Dreck. Manche Sachen ändern sich nie in Night City. Arasaka ist immer noch eine despotische Maschine und die Welt auf Kollisionskurs mit dem Chaos. Aber hey, wenigstens ist Rogue noch am Leben. Du hast echt Nerven. Erst willst du mich töten, jetzt willst du mein Kumpel sein? So tun, als wäre nichts passiert? Du weißt schon, dass du nichts laut sagen musst, um mit mir zu reden. Was willst du von mir? Hab nach einer Runde Nachdenken meine Meinung geändert. Will dich nicht mehr umbringen. Fick dich, Arschloch. Hey, ich hatte es auch schwer. Du bist auf einer Müllhalde aufgewacht, ich in deinem Kopf. Mitten in deinen Gedanken, Erinnerungen. Das sind die Informationen, die ich brauch. Erleichternd, würde ich sagen. Ich habe einen Schritt zurück gemacht und nachgedacht. Wir könnten einander helfen. Am besten fangen wir mit Rogue an. Wir kennen uns schon seit Urzeiten. Und ja, Labo, das ist der Keanu Reeves. Also, fassen wir nochmal zusammen, damit wir wieder auf dem Stand der Dinge sind. Ich meine, es ist auch schon wieder 3 Wochen her und ich habe in der Zwischenzeit vielleicht das eine oder andere Mal 8 Promille gehabt. Wir haben einen Relic im Kopf. Der ist irgendwie durchbrennt oder da hängen geblieben oder was weiß ich. Das ist sogar ein Chip und da ist er drin. Ah? Oder beziehungsweise seine KI oder seine Erinnerung oder was weiß ich, wie das hergegangen ist. Jetzt haben wir mit den ganzen Tag den Schizophrenen, haben wir jetzt so quasi halbscheinlich schizophren und sehen wir immer wieder ihn. Keanu Reeves, aka Johnny Silverhand. So, Rogue war die Mieze, mit der Johnny R. damals die Bombe bei Arasaka platziert hat. Es war, glaub ich, in dem Vorspann zum Sehen, da, wo wir mal kurz mit ihm gespielt haben, wenn ich mich richtig erinnere. Um Gottes Willen, please, korrigier mich. Okay? So, jetzt müssen wir mir. Irgendjemand muss uns helfen, dass wir den Typen wieder aus unserem Kopf kriegen. Den Typen finden, ein anders Hellman. Weil das der Typ war, der den Chip gemacht hat. Ja, der kann uns helfen. Verstehen Sie? Bin ich da richtig? Sagen Sie bitte schön ja. Das ist so anstrengend, da zu folgen, Alter, wenn ich bloß alle 28 Tage mal da irgendwas mitkrieg. So. Ich hab einen Schritt zurück gemacht und nachgedacht. Wir könnten einander helfen. Am besten fangen wir mit Rogue an. Wir kennen uns schon seit Urzeiten. Du mir helfen? Ich bitte. Du bist Vergangenheit, Arschloch. All deine Freunde sind entweder tot oder zu alt, um sich an irgendwas zu erinnern. Johnny Silverhand ist als Legende gestorben. Das vergisst niemand. Genau. Du kennst Rogue. Und was soll ich ihr sagen? Mein sprechender Gehirntumor behauptet, er wäre ihr alter Kumpel Johnny? Glaub mir, Rogue hat schon dümmeren Scheiß gehört. Schon vor Ewigkeiten, als du nicht mal ein Kitzeln im Hodensack deines Papas warst. Spar dir das Gelaber. Ich hab deine Erinnerungen gesehen. Widerlich. Überlass Rogue einfach mir. Die tanzt nach meiner Pfeife. Bring uns nur ins Afterlife. Es gibt kein Uns. Ich wart ja bloß drauf, bis wir uns an ihm gewohnen und er ein richtig cooler Dude ist. Ruf Judy an. Finde Evelyn in Lizzie's Bar. Wer ist jetzt Judy wieder? Wer ist Judy? Wir telefonieren. Judy! So net. T, glaub ich. T? Judy Alvarez. Ich weiß nicht, wer Judy ist. Vielleicht, wenn ich seh. V? Bist du das? Ah, das ist die Judy. Scheiße, ich dachte, du wärst tot. Bei der waren wir schon mal. Ja, das ist die Freundin von der Evelyn, wollte ich grad sagen. Eigentlich will ich nicht über sie reden. Weißt du, wo sie ist? Was habe ich gerade gesagt? Lass es. Ich werde mich nicht wiederholen. Können wir uns treffen? Bitte. Bist du im Lizzie's? Sonst einfach aufgelegt, die Hur. Triff dich mit Judy. Wie weit ist das? 500 Meter. Du, da mein ich, müssen wir Auto fahren. Wir können das Auto gleich wieder holen. Auto, V. Wieso kann ich mein Auto nicht holen? Auto! Hol die Auto in der Garage ab, ist eine kleine Nebenmission. Ja, werden wir wahrscheinlich machen müssen, weil die rennen da nicht den ganzen Tag umeinander. Der Auftrag, Aufträge, verkaufe diesen feinen Lederjackenauftrag, eine Frage der Ehre. Wir sollen da, kennt sich kein Mensch aus! 100.000 Nebenquests, Alter, da krieg ich einfach Belohnungen, besiege alle Gegner, begib dich zum Kampf, bezahle Schulden, finde, neutralisiere, begib dich zum Kampf, begib dich. Hau ab jetzt mit Kampf, ich brauch mein Auto! Lies die Nachricht von Mama Welles. Ich hab mich auf Tratsch, aber jetzt muss ich da mal raus und mal wiederholen. Ich nehme meine Empfehlung, verabschiede dich von den Leuten. Wo ist mein Auto? Ich will mein, da ist. Fahrzeug kaufen. Na! Nix kaufen! Fahrzeug abholen! Ich finde nicht! Wo ist es? Bedrohung sehr hoch, sehr hoch, das kann nicht recht hoch sein, oder? Der muss doch irgendwo. Autos sind unten. Ja, ich kann's mir nicht kaufen, ich hab bloß 9600. Fahrzeuge kaufen, dort Galea. Aber markieren wir das einmal, vielleicht kann man zu dem Typen einmal hingehen. Und müssen wir da hin? Müssen wir da oben rauf? Vielleicht kriegen wir da unsere Karre aus der Garage raus. Schauen wir mal. Schauen wir mal, was der so hat, was der so sagt. Ist ja nicht mehr weit. Ist ja nicht weit. Kriegen wir schon. Jetzt pass auf. Da müssen wir also her. Und dann da viere. Das ist unsere Garage. Hallo? Hallo? Ja, wo? Kruzifix, was ist denn das? Jetzt rauf! Rauf möcht ich! Muss ich mit dem Lift einsteigen, oder was? Müssen wir nach Hause. Müssen wir nach Hause. Zeigt mir da irgendwo unser Zuhause? Dein Zuhause in Night City. Verfolgen. Wo gehen wir hin? Da steht doch der Auto. Wo steht mein Auto? Das ist doch nicht mein Auto. Ist das doch mein Auto? Das ist doch nicht mein Auto. Wieso kann ich eigentlich nicht irgendein Auto klauen? Ich klau jetzt irgendein Auto. Hau ab! Gib mir dein Auto. Oh, ich mach dieses Auto. Ich mach irgendein Auto! Oh. Scheißhaus, Hur. Aus aus der Karre! Was willst du denn? Was willst du denn? Alles. Maul halten! So, Auto. Easy. So. Und Gas geben. Kamera wechseln, damit ma aa was sehen. So. Gutes Auto. So, die Solaranlage am Dach oben. Wunderschön! Scheiß auf Autos! Ich nimm einfach Autos, wie's braucht. Oh, oh, oh. Das war knapp. Brudi, das war knapp. Rennen! Rennen! Wir müssen ein bissel rechts. Leicht rechts halten, aber sicherheitshalber immer Vollgas geben. Oh, das war falsch. U-Turn. Auf d'Seiten. Ich muss vielleicht einmal öfter auf die Minimap schauen. Bin mir nicht sicher, aber vielleicht muss ich öfter auf die Minimap schauen. Wenn das kein sauberer U-Turn war, dann weiß ich's aa nicht. Dann weiß ich's aa nicht. Gas! Gib mal Gas! Hey, guck mal. So, aussteigen. Ah ja, das ist dieser komische Hurenclub da. Ja, ja. Hey, hab ich dich hier nicht schon mal gesehen? Ja. Gesichter kann ich mir gut merken. Fragwürdig. Ich kann mir nur Deppen merken. Servus. Was? Ich muss mit Punch and Judy reden. Punch and Judy? Ist sie in ihrer Bude? Mhm. Die Treppe runter. Wo ist jetzt Treppe runter, geschlossen oder nicht? Füchsletten, Alter. Das haben wir offensichtlich letztes Mal vergessen. Nehmen wir mit. Schön langsam, Kleine. Ja, Entschuldigung, ich hab gemeint, da ist geschlossen. Ihn verprügeln. Und wenn das nichts bringt, ich weiß nicht. Versucht's mit Waffen. Ich will nur mein Zimmer zurück. Ah, jetzt halt's mir an. Wo haben wir da gleich wieder? Oh, 18 plus, jetzt gut. Fuck to death! Okay. Bin dabei, wo? Hä, abartig, wo? Hallo? Oh, da gibt's Loot. Ich wollt looten, nicht in den Spiegel schauen. Schaut brutal aus, ey. Mürrisch gucken. Geh weg jetzt da! Weg! Nicht mehr in den Spiegel schauen. Okay. Looten möcht ich! Da liegt Loot, ich hab's genau gesehen. Was ist das? MaxDog MK1. Was kann ich jetzt nicht nehmen? Nee, die Frage nicht. Wo ist der Fuck to Death? Hallo? Ich sehe keinen Fuck to Death. Hey, wo willst du hin? Hier gibt's nichts zu sehen. Lass gut sein. Ist ein Freund von Judy. Das ist einfach so fragwürdig. Hallo? Miete! Miete! Da gibt's Loot. Hast du den Bagulho fertig geraucht? Da gibt's auch Loot. Genau gesehen. Loot, Loot. So, wo hin? Treppen runter? Okay, okay. Bring mich hin. So, jetzt haben wir dann gleich wieder bei ihr. Schick mir nicht jedes Joytoy, das du triffst, hier runter. Was zur Hölle soll ich mit all denen anfangen? Wenn du's so mit Streunern hast, kümmer dich doch um deinen Gast. Sus, wir sind noch nicht fertig. Oh doch, und ob wir das sind. Du lässt einfach nicht locker, oder? Nope. Ja. Hör mal, hast du Evelyn gesehen? Ich muss sie sprechen. Es ist wichtig. Wieso? Damit du sie zum Sündenbock für deinen verpfuschten Job machen kannst? Ja. Schön kombiniert. Klingt, als hättet ihr miteinander gesprochen. Du weißt, wie der Überfall lief. Das bedeutet, du hast mit ihr gesprochen. Ich weiß, du hast Scheiße gebaut. Hast deine Choombas alle wie ein echter Profi draufgehen lassen. Retten die Frau. Du hattest auch deine Finger im Spiel. Schusswunde zeigen. Ich bin auch nicht heil davongekommen. Da, schau. Ach komm. Wo geht's jetzt hin? Jetzt bleib doch da. Für euch Söldner. Was denn, du willst da mal anschrauben, oder was? Lieg mich doch nicht da. Da klang. Ja, ich bin ein Risiko eingegangen. Sind wir alle. Aber Evelyn hat uns da reingeritten. Sie wusste von Anfang an, worauf's hinausläuft. Meinetwegen. Wir saufen sowieso alle in der gleichen Pisse. Aber du bist verzweifelt, oder? Ich seh's dir an. Okay, sagen wir einfach, ich bin ziemlich am Arsch. Am Arsch! Der Biochip, den wir bei dem Job geklaut haben, bringt mich langsam um. Der Job kam von Evelyn. Vielleicht weiß sie, wie man es aufhält. Deshalb muss ich wissen, wer sie angeheuert hat. Sagen wir, ich glaube dir. Na gut. Evelyn ist eine Puppe. Hat früher im Clouds gearbeitet. Such dort nach ihr. Puppe? Und wo ist das? Das Zigarettenetui auf dem Schreibtisch. Da steht die Adresse. Gib es Evelyn, wenn du sie findest. Aha. Wo? Megatower? Wie dekadent. Dekadent, sprach er mit seinen glänzenden Fingernägeln. Warte. Ja? Was? Lass mich wissen, wie es ihr geht. Okay? Ja, ja, dann schon wieder. Ich ruf dich an, okay? Danke. Danke, V. Passt, halt Ehre. So, also jetzt wissen wir, wo die... Eine Puppe. Warum überrascht mich das nicht? Du bist ein Engramm in einem verblassenden Verstand. Dich sollte nichts überraschen. Okay, dann gehen wir also ins Clouds? Warum auch nicht? Das find ich schon ganz geil gemacht. Und ich muss aber trotzdem wieder sagen, dass der Dialog mit der, dass sie unter dem Dialog aufsteht und tut da irgendwas und geht wieder zurück und so weiter, das ist einfach besser gemacht wie in vielen anderen Spielen, da wo einfach der Charakter da steht, ungefähr so viel Mimik im Gesicht hat wie ein verdammter Star und einfach nur irgendwelche Dialoge runnerbrabbelt werden. Ich weiß nicht, ich versteh's nicht. Was da riesig zu, hoppala, da müssen wir raus. Evelyn. Was? Servus. Gib's zu, hier geht's um Judys Virtus, oder? Geiler Scheiß, find sogar ich. Geiler Scheiß, nicht schlecht. Keiner kann Judy das Wasser reichen. Schleift Virtus wie Diamanten. Gut gesagt. Okay, schnell, gehen wir wieder. Tschüss. Einsteigen, losfahren. Wer ist jetzt der Mister Hands? Wer bist jetzt du? Mister Hands. Ja. Wenn du Jobs in Pacifica suchst, ruf mich an. Ich bin V. War's kein Schön, dich kennenzulernen? Es ist mir eine wahrhafte Ehre. Wenn du Jobs suchst, ruf an. Woher haben die alle meine Nummer? Was zur Hölle? Hey, guck mal. Was tut denn der da? Warum steht er denn da? Ja, falsche Richtung, ich weiß, leck, was ist das für ein geiler Kampfpanzer? Ja, falsche Richtung, ich weiß schon. Fahr auf die Seite da. Angefahren, Spacken! Angefahren, du Spacken! Die Karre da rechts gefällt mir. Eigentlich sollte man die nehmen, aber schauen wir mal lieber auf die Minimap. Sonst verfahr ich wieder 40 Mal. Oh, da gehen wir durch, da gehen wir durch, da gehen wir durch! Geht ihm schon, geht ihm, ja, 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 ja. Minimap, immer dem goldenen Pfeil nach. Oh. Ja, man kann da noch ein bissel weiter aus der Minimap rauszoomen und sieht man zuerst nix. Warum dampft denn der so? Der Wahnsinn. Da, schauen wir uns mal ein bissel die Umgebung an. Schaut gut aus. Gibt weit und breit nix. Kann man da überall hingehen und fahren. Und die Gebäude haben auch nicht bloß irgendein Behinderter hin. Wer ist denn der Wakako Okada? Wakako the Makako? Wie? Lang, lang ist's her. Wakako Okada. Wakako Okada. Die Herrin von Westbrook. Wenn du kurz Zeit hast, komm zu mir. Wir müssen eine Rechnung begleichen. Wieder nicht aufpasst. Du hast das sehr gut gemacht. Die alte Schupferbrunz da anrufen muss, mitten unterm Autofahren. Bis bald. Maul! Wer ruft mich jetzt wieder an? Alle 2 Minuten ruft mich einer an. Hey, ich hab Aufträge, ich hab Aufträge, ich hab Aufträge, Aufträge, Aufträge. Für Aufträge kann kein Mensch nicht mehr. Ja. So, da bleiben wir stehen. Warum blinken die da vorne gelb? Was ist das? Aussteigen sollst du, Spacken. Was ist das da vorne? Was ist das? Was tut sie da? Warum hat sie gelb? Was tut sie da? Muss ich. Wer sind die? Was tun die? Ich mag das Auto haben. Ja, geht jetzt nicht. Geht jetzt nicht. Muss man eigentlich diese Teleporter, muss man die eigentlich aktivieren, dass man sie hinporten kann, oder? Ziel auswählen. Wo man sich da frei Schnauze hinporten, wo man möcht. Weiß ich nicht. Du, das weiß ich net. Das is mir jetzt aber aa wurscht. Ich mein, mir hammer da. Ein bissel Autofahren schon. Gehört, du hast gestern 50 % Rabatt auf alles angeboten. Is ja ein Gauner. Tyger Claws. Das macht also plus minus null? Ja, aber. Haben da noch mehr von denen da? Weil dann verrammen wir's. Was passiert, wenn wir die verrammen? Sonst wegschmeißen müssen. Interessiert mich ein Scheiß. Der Stand gehört den Tyger Claws und du gehörst den Tyger Claws. Ist ein simpler Job. Waren verkaufen, Eddies einnehmen, keinen Scheiß machen. Ist nicht so schwer, oder? Du kannst Rabatte anbieten, wenn du deinen eigenen Laden hast. Also nee. Du Spacken! Dass ich mein Katana rausholen muss! Stopp, da drücken wir vorher auf Speichern, wenn ich nicht weiß, was passiert. So, bestätigen, ja. Spiel gespeichert, ja. Dann drücken wir Alt. Nimm mal, dann nehmen wir die, oder? Ja, die is gut. So, Jacko. Mein Bruder ist Polizist. Ich seh da nur Premium-Headshots. Ihr? Ich bin von die Tyger Claws. Spacken! Was mit dir? Krieg jetzt Rabatt? Ja, das war jetzt so mittelmäßig nützlich. Nehmen wir lieber mal Pumpgun weg. Oh, warte mal. Ah, ja. Is das nei? Hat's das Waffenradl vorher schon gegeben, wenn ich auf Alt druck? Kommt mir so nei vor irgendwie. Keine Ahnung. Mal, weiß ich nicht. Mal kurz auf Alt drucken, dann kommt man bis da. Spacken, Spacken! Drückst du mal einmal da auf, dann warten wir 2 Stunden lang auf. Weiß nicht, wie man die Waffen wegsteckt. Auf Alt wechselt er bloß. Hüttenbrei-Batzle. So wie ich das sehe, wirst du hier entweder flachgelegt oder umgelegt. Und jetzt eine wichtige Nachricht für alle Anwohner Watsons. Der Obdachlosenplage im Abwassersystem des Distrikts wird entgegengewirkt. Was ist mir diesmal entgangen? Sag schon. Die Braindance-Puppe verbirgt was. Kein Zufall, dass wir schon zwei Tyger Claws gesehen haben. Das Haus gehört sicher denen. Vorerst zu meiden, um möglichen tödlichen Verletzungen Du glaubst, Judy hat gelogen? Warum? Nenn es einfach Intuition. Doppelt Alt is Waffe weg. Wieder was gelernt. Ah, verstehe. Dankeschön. Du hast also keine Ahnung. Werd ich nächste Woch wieder vergessen haben, aber is wurscht. Schätzungen zufolge müssen rund 20 Millionen Euro-Dollar So, Johnny Sepp, mir hammer da. Johnny Silver Sepp. Hallo? Wo müssen wir lang? Was aber nicht viel los da herum im Clouds, was bist du für einer? Ja. Hey, hey! Hey, hey! Das sieht ein bissel aus wie der Campino. Aber nur die Frisur. Okay, tschüss. Was haben wir da? Was? Hä? Oh, Miete schon wieder. Gibt's da eigentlich auch irgendwelche anderen Clubs außer „Ich tanz mit meine Depf in deiner Goschen"? Ah, ah, ah. Hallo, Rezeption! Oh, oh. Willkommen im Clouds, wo wir genau wissen, wonach Sie suchen. Bitte verbinden Sie sich mit dem Terminal. Direct Links sind nicht sicher. Was? Ich suche eine Evelyn Parker. Ihr wisst, warum ich hier bin? Bitte. Woher wollt ihr wissen, wonach ich suche? Okay, wissen. Das Clouds weiß alles. Ihr tiefstes Bedürfnis. Wir finden es. Ihre Wünsche werden erfüllt. Und vielleicht geschieht noch mehr. Das Wort „weniger" kennen wir nicht. Bin dabei. Okay, dann mal los. Hierbei handelt es sich um eine Live-Sitzung. Es kann also Unerwartetes passieren. Ich hab da schon wieder Leute übersehen. Mister Max, Murphy, du krasser Kerl, merci für die Zeit. Blub, im Moderatorenteam, mach's gut, lass dich im Discord wiedersehen. Mic Drop F, Mister Max, merci. Nommal Press F für en Smurf, ab in den Chat. Monkey, merci für den Zehner. Der Birger, wie oft hast du schon Urlaub gehabt? Is mittelmäßig. Ich für meinen Teil hab 13 Spiele durchgespielt. Alles klar, ich nicht ansatzweise. Ich zieh bald mit meiner Freundin aus, irgendwelche Tipps, Chris Israel? Ja. Habts auf alle Fälle beide ein separates Zimmer. Meister, merci für den Fünfer. Alter, der Anders Hellmann hat's mich zerrissen, ich krieg immer noch keine Luft. Das war, ja, wenn's Anders Hellmann is, dann sollst eigentlich nix sagen. Nicht schnaufen, aber du weißt eh, was is. Meister, merci dir. Hören Sie aber nicht gleich auf. Ihnen könnte etwas Wunderbares entgehen. Falls Sie für das, was auf Sie zukommt, nicht bereit sind, können Sie jederzeit abbrechen. Wie lautet Ihr Safe Word? Bukkake. Afterlife. Afterlife. Und gespeichert. Bitte warten Sie einen Moment. Ich scanne Ihr Profil. In einigen Sekunden sollten Sie kompatible Puppen sehen. Das Logo. Das Logo is ja wohl das beste Logo, was ich jemals gesehen hab. Ah, schön, wer das jetzt auch mitgekriegt hat. Schön. Was ist das da? Sky und Angel. Zwei Treffer. Interessant. Aha. Ist das nicht normal, oder? Was heißt schon normal? Sie sind eben einzigartig und haben einen besonderen Geschmack. Unser System kommt damit klar. Also, wer soll es sein? Angel oder Sky? Ich nehme lieber Sky. Nee, nicht er. Eine ausgezeichnete Wahl. Ich hab keine Ahnung, was überhaupt passiert. Und dann führt das Cloud Sie in den Himmel. Sollen wir das tun oder nicht? Ausklinken? Ich will nicht bezahlen. 500 bezahlen. 500, ja oder nein? Was ist da? Ich weiß nicht, was passiert. Ich tu mal sicherheitshalber kurzer Check. Ja, gut, das funktioniert. Falls in die Hosen geht. Falls in die Hosen geht. Wir zahlen mal 500. Schauen wir mal, was passiert. Hier, bitte. Da, nimm. Da. Gleich mal. Hab mich nicht so grantig an. Wehe, mir fliegen jetzt irgendwelche Depp vom Torwaschl, ich sag das. Der ganze Stock steht Ihnen zur Verfügung, falls Sie zunächst entspannen möchten. Sky erwartet Sie in Kabine 9. Verbindung bitte trennen. Das war's? Wir haben strenge Vorschriften, was Waffen angeht. Bitte lassen Sie alle gefährlichen Gegenstände bei mir. Verstaue deine Waffen, verstecke deine Waffen. Wie sollen die Oh, für dich machen nur zwei die Beine breit? Traurig. Es gibt keinen Grund, dringend Fick dich ins Knie, Johnny. Wo er recht hat. Aber was mit den Waffeneinlagen? Danke. Wir wünschen einen angenehmen Aufenthalt. Ich sag's euch, wenn da jetzt irgendwo nocker die, was weiß ich. Okay. Sicher ist sicher. Ja, funktioniert. Hi, ich bin Sky. Und du musst Vincent sein. Ja, mein Name Vincent. Das könnte interessant werden. Okay, V. Du stirbst also. Oh, was kommt denn jetzt? Safe Word, Afterlife. Ich suche eine Frau namens Evelyn Parker. Hat hier mal gearbeitet. Weißt du, wo sie ist? Du willst Antworten, so viel ist klar. Nur nicht die, die du zu brauchen glaubst. Ich hab dir eine einfache Frage gestellt. Evelyn Parker. Sie ist nicht das Wichtigste, nach dem du suchst, oder? Ich rieche deine Angst. Du fürchtest dich vor etwas anderem. Ich dachte, hier werden meine tiefsten Wünsche erfüllt. Sowas habe ich nicht erwartet. Wenn Wünsche unerfüllt bleiben, werden daraus Bedürfnisse. Wir greifen nach ihnen und in dein Innerstes, um dich zu verstehen. Und was brauche ich so dringend? Du musst akzeptieren, dass du schon mal gestorben bist. Wieder anfangen zu leben. Leicht gesagt, Ich lass es lieber noch ein wenig an mir nagen. Die Angst vor dem Tod steckt hinter allem, was wir tun. Mister Black Shadow, was tust denn? Also nochmal Cyberpunk als Anlass. Lass krache, machst mir schon ewig e Freud und am Seitsching aa da von uns 20 Geld 77. Mister Black Shadow, sag am Seitsching en schöner Gruß, Bussi aufs Nussi an euch beide, Dankeschön. Ich will immer noch der Beste sein. Das habe ich nie aufgegeben. Aber die Chance, das noch zu schaffen, wird immer kleiner. Ich wollte nur, dass die Welt weiß, dass ich hier war, dass ich was bedeutete. Statt deines Traums durchlebst du einen Albtraum. Jetzt halt dir einmal Start, damit ich da mal einfach irgendwo hinziehen kann. Was ist denn da unten eigentlich? Als hättest du nie existiert. Hä? Was? Wer? Ja. Oder ist es nur die Angst, jemand anderes zu werden? Ja. Anders als jetzt. Was? Ich werde nicht ganz sterben. Die, die ich verloren habe, leben durch mich weiter. Das werde ich auch sein. Eine Erinnerung. Oder nur eine nervige Stimme im Kopf eines Fremden. Du siehst den Tod nicht als Zerstörung oder das Ende, sondern als Veränderung. Das allein könnte dein Leben retten. Ich habe Angst, mich zu verlieren, um mich im Verlorenen wiederzufinden. Was? Woran denkst du gerade? Vielleicht habe ich nur Angst. Also stelle ich mir diese Dinge vor, um mich vom Gedanken an die Leere abzulenken. Denn die war es, der ich letztes Mal begegnet bin. Die Angst ist deine stärkste Waffe im Kampf gegen den Tod. Und was jetzt? Jetzt findest du heraus, was du zu tun hast. Und das wäre? Sagst du's mir? Was tun wir hier? Du bist in deinem Leben nie vor etwas weggelaufen. Nicht einmal, wenn du es hättest tun sollen. Du durchstreifst Night City und weißt, dass dich jederzeit eine Kugel erwischen könnte. Aber das hat dich nie davon abgehalten, die Dinge selbst in die Hand zu nehmen. Und das wird es auch jetzt nicht. Aber wie halte ich Schritt mit allem, was sich verändert? Das tust du doch schon. Du hast etwas bewirkt. Nichts, rein gar nichts auf dieser Welt befindet sich nicht im stetigen Wandel. Das trifft auch auf dich zu. Blick nie zurück. Wenn du töten musst, töte. Wenn du alles niederbrennen musst, lass es brennen. Ich mein, was, gute Frau, erstens, deine Augen machen mich narrisch. Zweitens hab ich gemeint, wir ziehen uns jetzt dann nackert aus und springen mal im Bett im Dreieck. Und reden wir nicht, keine Ahnung, ich hab nicht gewusst, dass sich der Sigmund Freud im Körper einer Robopuppe befindet. Keine Ahnung. Danke für alles. Oh Mann, ich will jetzt nicht mal aufstehen. Ja, das merkt keiner! Wollen die wenigsten. Aber alles hat ein Ende. Was für Safe Word? Was, für was? Afterlife. Schaut so traurig. Was ist los? Was? Das blöde Ding hat mich rausgeworfen. Ich muss mit dir reden. Reden? Du hast die Notbremse gezogen und mich rausgeholt. Zum Reden? Was ist los? Hab ich was falsch gemacht? Ich seh dei Arschkranzen! Dort Game, Alter. Geh jetzt, sonst ruf ich. Evelyn Parker. Was weißt du über sie? Nicht viel. Jeder hier hat seine eigene Kabine, eigene Probleme, ist in einer eigenen kleinen Blase. Es ist ein zerbrechliches System. Leute wie du spazieren hier rein, so hart ins Gesicht. Was ist los mit dir? Vergiss es. Sollen wir es bedrohen oder sollen wir nett sein oder sollen wir ihr Geld geben? Du musst mir helfen. Bitte. Ich bin keine Bedrohung und sie steckt vielleicht in Schwierigkeiten. Ich will nur, dass es ihr gut geht. Falls es dir noch nicht aufgefallen ist, dieser Job ist nicht gerade der sicherste auf der Welt. Einen Tag bist du drin, am nächsten weg vom Fenster. Ist hier in letzter Zeit was Ungewöhnliches passiert? Müssen wir den Fuß so winkeln, weil Hab gehört, ein Kunde hat sie schlecht behandelt. Mehr weiß ich nicht. So Zeug passiert hier dauernd. Öfter, als irgendwer hier es zugeben würde. Du solltest mit Tom reden. Die beiden waren unzertrennlich. Immer am Tuscheln. Wer ist jetzt der Tom wieder? Wer ist Tom? Eine Puppe, wie wir alle. Was dachtest du denn? Ein SPD-Star? Wo finde ich ihn? VIP-Bereich, Kabine 2, glaub ich. Danke. Siehst du? Warst ja doch ganz brauchbar. Was hat uns die jetzt grad für Story erzählt? Was? Was zur Hölle, Alter? Mach auf, mach aus da! Ist das so? Was ist das wieder? Um Gottes Willen. Nicht schlecht. Aber in echt wär's besser. Zwischen diesen Schenkeln könnte ich versinken. Was soll das heißen, echt? Die besteht nur aus Nullen und Einsen. Was tut denn Du meinst, ich kann sie um alles bitten? Also ganz egal was? Bitten? Du bittest nicht, Alter. Muss nur programmiert werden. Von allen kranken Läden kriegt der hier den Hauptpreis. Hast du das gehört? Wenigstens. Weiter! Ich darf nicht rein? Was soll das? Ich bin jede scheiß Woche hier. Keine Zugangsberechtigung für den VIP-Bereich. Doch, die hab ich. Ja, das sind halt die kleinen Fehler, von denen die Leute reden, gell? Verdammt, was denn jetzt? Du am Arsch! Was? Ah! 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 Ich hab keine Waffen. Tai Ching, warum jetzt du auch noch? Black Shadow, du bist der Hund, Birger Bussi auf Bandscheiben, weil ich allergisch gegen Nüsse, vor allem wenn sie tief hängen. Tai Ching, merci. Lutz! 20er ist z'vee und du weißt das. Lutz, ein 10er ist auch z'vee, du weißt das. Servus, Birger, machst mega geile Videos. Haben die vor 2 Jahren schon in der Schule mit den Lehrern angeschaut. Habt's coole Lehrer gehabt. Oder schlechte, das kann man jetzt sehen, wie man will. Ja, was soll ich jetzt da? Gibt's das zwei? China, Mann! Peng, peng! Ja? Hey, oh, da kommen ganz viele. Wie krieg ich von dem irgendwie Waffen? Gib mir mal Waffen. Kann ich? Ich hab doch da jetzt Waffen aufgeklappt. Gibt's nicht anders. Was tu ich jetzt? Versteck mich am Klo. Ist er vielleicht der Tom? Hätt ich den vielleicht nicht vermöbeln sollen? Ja! Die gibt's mir. Peng, peng! Give me peng, peng! Hat irgendjemand an Weihnachten Gremlins angeschaut? Warum haben die jetzt so grantig auf mich? Ich hab überhaupt nichts da! Irgendwo da müssen wir hin. Irgendwo da müssen wir was da. Ab in die VIP-Lounge. Gehen wir mit Knarren weg, vielleicht haben sie oben wieder nett. Hat sie nett? Hallo! Sind die nett? Ich glaub nicht. BD. BD 1C, das glaub ich, hab ich noch verstanden, gell? Dann müssen wir 1C. Das Ding macht überhaupt kein Damage. Ist schon recht so. Da hänner noch so viel. So, jetzt pass auf, jetzt müssen wir mal mit dem Hacken-Ding ein bissel umeinander spielen, damit ich da mal wieder reikomm. Was ist denn da eigentlich? War das vielleicht der Tom, den ich da erschossen hab? Bin mir nicht sicher. Hallo, Tom? Was willst du? Ja, bist du der Tom? Bitte nicht schießen. Tu mir nicht weh. Ich hab nichts getan. Halt's Maul und reiß dich zusammen. Maul halten! Du verwechselst mich mit jemand anderem. Ich kenn dich nicht mal. Kann dir gar nichts getan haben. Ich muss dich was fragen. Also halt's Maul und hör zu. Die anderen verrennen wir schon noch. Wo ist Evelyn Parker? Ich suche Evelyn Parker. Evelyn? Keine Ahnung, was die in letzter Zeit macht. Erzähl keine Scheiße, ich brauche Antworten. Ich weiß, dass ihr Freunde seid. Sag mir, wo sie ist. Woodman hat gesagt, dass sie verschwunden ist. Wer ist denn jetzt der Woodman? Woodman, wer ist das? Mr. Forrest, aber wir nennen ihn Woodman. Keine Ahnung, warum. Wo finde ich ihn? Hinterzimmer. Da ist er fast immer. Ich weiß von nichts, ich schwör's. Das ist doch klar, du hast doch grad gesagt, der Woodman, Woodman irgendwo. Werd dich zerficken, Hurensohn! Tapfer Hacken. Da gibt's den Popo! Ey, Popo! Oder sich jetzt selber Granaten aufgeworfen, der Trottel. Okay, Munition und Stuff. Alles gut aus. Wo ist der Woodman? Irgendwo da muss der Woodman sein. Da geht's überall Loot. Schau hier. Schau hier, was da alles Loot gibt. Was ist das? Soup. Was kann Soup? Trinken wir gleich einmal. Das nehmen wir mit. Aber was haben wir da noch? Bringen wir das zu Ende! Was? Kann man da hacken? Hacken. Looten. Looten und bluten. Kann ich nicht aufmachen. Wie kriegen wir dann das da auf da? Wie kriegen wir das jetzt da auf? Ich mein, das muss ja irgendwie aufgehen. Ping. Was tut das gleich? Ping das Netzwerk des Ziels, um alle damit verbundenen Personen und Geräte zu finden. Nicht so! Ah, fuck! Der war doch da irgendwo. Epic Loot. Misse. Epic Loot. Ich mein, jetzt die anderen Zipfel, die sind da hinten irgendwo. Wer bist du? Was willst du hier? Mister Woodman. Ganz ruhig, entspann dich. Ich such ne Frau. Ganz ruhig? Interessante Wortwahl für jemanden, der sich bis hierher durchgeballert hat. Baller, baller. Die Sache ist etwas aus dem Ruder gelaufen. Aber wenn du kooperierst, stirbt niemand mehr. Ich verhandle nicht mit Terroristen. Du, der macht Stress. Ah! Erst looten, dann schießen. Looten, größer schießen. Da gibt's so viel Loot, schau dir das an. Was du jetzt mit dem da? Ah! Kann man nicht durchschießen. Geht ja nicht. Da war nicht mehr recht viel Schuss. Oh, lecker, der macht ziemlich viel Autschen. Kann man den gleich hacken? Ich hab wieder kein Mun mehr, du Spacken! Gib mir mein Messer rein. Sag das, was ist. Ich hab auch keine Granaten. Hab ich irgendwie Granaten aufgehabt oder so? Moment. Psst. Doch, da muss doch da irgendwas so. Oh! 106 DPS. Schau dir das an, da haben wir ja was gefunden. Haben wir ja was gefunden. Gibst mir einmal die. Und dann tust mir noch irgendeine fette Pistole her. Oh, 103, 106, dann tust mir noch eine Pistole her. So, haben wir Granaterl? Haben wir mir Granaterl, haben wir ja mehr? Nein, haben wir nicht. Schad. Schad. Okay, jetzt lua außer, du Zipfeladam! Schieß ich dir jetzt so lang in die Schulter, bis du stirbst. Ist der geistig behindert? Was ist los mit dem? Was ist los mit dir? Ah, CD Projekt enttäuscht mich nicht. Ich kann ma voll cheesen, Alter. Geben wir uns lieber mal nur so. Der holt doch ganz schön viel aus. Was ist los mit dem? Der war ein echtes Problem, wenn sie der werden dann. Der bleibt im Türstock stehen, lass den. Oh, der heilt sich wieder, hab ich das richtig gesehen? Müssen wir das große Peng Peng nehmen, hä? Was tu ich mit dem? Hat er mich umgebracht? Was ist denn das? Zero Depth? Oh na. Obwohl, nein, das ist eigentlich gar nicht so schlecht, weil vielleicht können wir jetzt halt auf mit Erlaubnis und müssen uns nicht waffenlos durch irgendeinen Scheiß durchballern. Ja, gut, dann halt nochmal von vorn. Was soll das? Ich bin jede scheiß Ja, tu mir den Typen jetzt weg da. Zugangsberechtigung für den VIP-Bereich. Doch, die hab ich. Nein, haben Sie nicht. Sie können gern mit dem Manager sprechen. Nein, Alter. Ich sprech jetzt lieber hier mit dir. Weißt du überhaupt, wer ich bin? Gibt es ein Problem? Dieser Idiot hier kapiert nicht, dass ich da rein darf. Soweit ich das sehe, wurde Ihre VIP-Mitgliedschaft entzogen. Wie bitte? Wie war das? Bitte beruhigen Sie sich. Sonst müssen wir Sie hinausbegleiten. Bester Dialog ever. Jetzt geht er einfach. Versnobten Säcke. Versnobte Säcke. Ich sag's dir. Gehst du wieder hoch? Ja, gleich. Den sei Muss erst pissen. Der erste Stock ist nur für VIP-Kunden. So, wo verrennen wir jetzt den? Kann man da Tür zumachen? Kann ich Tür zumachen? Nein. Ah, hinter uns mit dem. Sneaky, sneaky. So, der wird's. Zugriff gewährt. Ha! Easy! So, servus, grüß Gott. Hab neue Hardware. Was willst du heute? Oh, ja, hätte ich eigentlich erschießen müssen. Jetzt. Hoffe, ist stark, also. Schmerzlos. So, Chekhov. Hi. Ich glaube, da ist irgendetwas schiefgelaufen. Ich bin mir nicht sicher. Ich hab keine Infos über dich. Tut mir leid, ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich muss Evelyn Parker sprechen. Es ist wichtig. Nicht nur du. Hab schon so oft versucht, sie zu erreichen. Ohne Erfolg. Du meinst, sie ist nicht hier? Sie hatte einen Unfall. Musste in eine Spezialklinik in Osaka oder Oslo? Glaube Oslo. Für ein neues Gesicht. Da hat er vorher wieder was anderes gesagt. Hat sie dir selbst gesagt, wohin sie will? Was zur Hölle? Nein, ist nur nicht zur Arbeit erschienen. Ging auch nicht ans Telefon, also hab ich Woodman gefragt. Er hat gesagt, sie ist weggegangen. Woodman, wer ist das? Haben wir doch wieder beim Woodman. Mr. Forrest. Aber jeder nennt ihn Woodman. Keine Ahnung warum. Okay, also Mr. Forrest. Was macht er so? Ah, verstehe. Er ist sowas wie ein Hausarzt. Vorher hat er nur Woodman geheißen, jetzt heißt er auf einmal Mr. Forrest. Kümmert sich um Probleme. Okay. Ab zum Woodman. So, Mister Woodman, ohne Schießen diesmal. Da waren gar net wenig Leit rum. Feindlicher Bereich. Neues Item erhalten. Katana erhalten. Okay. Was für feindlicher Bereich? Ich versteh's net, oder halt net. Ah, das. Also die sin jetzt unfreundlich, ja, ich versteh schon. Jetzt wart einmal. Machen wir jetzt mal folgendermaßen. Kann man auch den Breach-Protokoll Ping? Kann man den anpingen, dass man alle Leit im Raum sieht? Das probieren wir jetzt einfach mal. Probieren wir da mal. Okay. Was ist los? Ist hier... Weg verrammen. Ja. Geht weiter, Chekov. Die Frage is, was tun wir mit ihm? Da is ja noch einer, mit dem Sneaky Peeky. Sneaky Peeky, haben wir da e Kamera irgendwo? Das ist doch der Sinn der Sache. Nö. Schleich, schleich, schleich. Schleich. Was für eine Scheiße geht? Verdammt! Verdammt! Ich wollt doch schleichen! Was is jetzt wieder? Mann! Wer bist du? Was willst du hier? Vielleicht kann man einfach so outtaken. Da kann man nicht. Ganz ruhig, entspann dich. Ich such ne Frau. Ganz ruhig? Interessante Wortwahl für jemanden, der sich bis hierher durchgeballert hat. Die Sache ist etwas aus dem Ruder gelaufen. Ich hab mich nicht durchgeballert, das ist klar. Aber wenn du kooperierst, stirbt niemand mehr. Ich mein, wenn ich geh, kann ich im Steh einfach hinten einen Takedown machen. You serious? Ah! Ich werde dich vernichten. Du Arschloch! Katana her! Ich hab doch e Katana irgendwo aufgeklappt. Da, Katana. 255 DPS. Wär schon gelangen. Oder? Alter, der macht da so viel Schaden, der Hurensohn. Ich will dir auf den Arsch passieren! Au! Ich mein, wie viel Ausdauer hab ich? Hab ich überhaupt so was wie Ausdauer? Kim, geh weiter viere. Drücken wir uns nochmal so Teil. Alter. Schlitz dir auf den Arsch bis hierhin! Au! Ja, stirb! Stirb, du Sau! Du hast es schon wieder vermasselt. Bist nicht grad ne Hilfe. Was jetzt? Ist er jetzt hier oder Ich weiß nicht. Lies die Wahrheit von seinen leblosen Augen ab. Oder scan halt sein Deck. Schau hier, was ist los? Das könnte funktionieren. Was tun wir? Jetzt mal looten. Phase 1, looten. Was hat er denn da? Das tut weh! Das Katana ist ja voll brutal. Scheiß auf Schießen, jetzt wird bloß noch gehäckselt. Gast 1, Gast 2, was, was, was? Eins, zwei, Kaputte Puppe. Ich komme! Oh, da kommt der Johnny wieder. Hat sie an einen Ripper verkauft? Der Chip war hinüber. Hab gehört, Joytoys sind deine Spezialität. Ein Ripper namens Fingers in einer finsteren Gasse. Was? Klingt wie der Traum jedes Joytoys. Wo bist du hin? Halt die Sau! Warte mal, warte mal, warte mal, da ist e Tür aufgegangen. Da ist e Tür aufgegangen. Warum ist da e Tür aufgegangen? Also, die Puppen ist an einen an en Ripper verkauft worden. Ja, die Evelyn is an en Ripper verkauft worden. Wahrscheinlich für Ersatzteile, nehm ich an. Muss ich mich jetzt da rausprügeln? Ich hab en Katana jetzt. Na, psch, psch. Muss ich mich da anschleichen? Wart einmal. Reach-Protokoll. Wieso hab ich da jetzt net reingehackt? Versteh ich net. Versteh ich net. Kann ich irgendwo anders runter? Gepäck. Dann gehn mer viere, dann gehn mer. Was? Jetzt hat's mich einfach zerrissen! Ich hab doch kä Gasflaschen gesehen. Dann schießt mer halt wieder. 117, 107, 110, den nehmen mer. Aber Chemieschaden, zwei Kopfschuss, Schadenmultiplikator. Ah, Zielfernrohr, den haust auf und da haben mer, was haben mer da? Ah, Schadensmultiplikator von 2, wenn du aus der Tarnung heraus angreifst. Aha! Easy! So, dann nehmen mer da noch, was haben mer da? Blau, 100, ja, das ist. Nehmen mer da mal so ein Zielfernrohr auf, ja, ein bissel ein Dings da, Mods haben mer auch, wir haben was für Mods, Alter. Das schaut doch gut. Kann man eigentlich Katanas auch modden? Ja, könnte man. Ja, gut. Dann auf zum Schießen, Alter. Wie schaut das Ding aus? Okay. Ja, Katana brauchen mer net. Wie schaut das Ding aus? Ja, das schaut doch gut. Was machen mer da mit Sitz? Dann schauen mer davon. Ja, Miets, Miets. Der ist noch gar nicht da, schau hin. Oh, die war. Wo hab ich denn da vorher anigehauen? Was ist mit euch los, Leute? So net, gell? So haben mer net gewählt, Katana Sepp. Oder? So haben mer net gewählt, Katana Sepp! Oh, ja. Na, oh, da ist zu. Lauf! Schnauze! Schnauze! Ich triff net! Ich scheiß nur! Oh, da ist der Dicke auch dabei. Geben wir uns mal den da. Geben wir mal. Ich seh nix mehr! Warum seh ich eigentlich nix? Gib mir mal das schnell. Hey, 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 hey! Hey, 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 hey! Alter, die machen so viel Damage, was ist los mit denen? Dicker Mann, jetzt fall um! Dicker Mann, jetzt fall um! Was hältst denn du aus? Was ist los mit dir? So, her mit dem Loot. Ich brauch Loot. Die Pistole ist ganz geil, die gefällt mir ganz gut. Haben wir da sonst noch was? Evelyns Jacke. Die kenne ich. Was ist das? Evelyns Jacke. Zerknüllt wie ein Taschentuch. Muss schon eine Weile hier liegen. Oh, Cocktailspieß. Katana gefunden. Bitch! Granaten haben wir auch wieder gefunden. Granaten waren nicht ganz unwichtig, wenn ich mich da so richtig dran erinnere. Scheiß auf die scheiß Kamera, sieht ja schon aus, was kommt. Kommen wir wieder gemütlich runter. Ja. Kommen wir gemütlich einmal runter. Was ist pinke Katana war iconic. Ist was Besonderes. Was heißt, was bedeutet das? Muss ich schnell nachschauen. Da muss ich schnell nachschauen. Inventar. Katana. Cocktailspieß, Katana. Was heißt iconic? Das andere is nämlich weit stärker, so wie ich das da seh. Ich weiß, was mer schon lang emol mache kennten, Levelaufstieg. Mir müssen mehr aushalten. Das is ein Wahnsinn. Mir frisst mer zwei Kugeln und fallen mer fast um. Levelt das. Ja, gib ihm. Vorteilspunkte. Verringert die Ausdauer, die beim Blocken von Nahkampfangriffen gebraucht. Nein. Erhöht den Nahkampfschaden? Nein. Verringert den Fallschaden? Nein. Erhöht die maximale Ausdauer? Nein. Deine Gesundheit regeneriert sich außerhalb des Kampfes auf bis zu 70 % der maximalen Gesundheit. Nein! Ich brauch was Gutes! Panzerung und Resistenzen werden zu Beginn des Kampfes 10 Sekunden lang um 10 % erhöht pro Vorteilslevel. Das is alles nix Gscheits. Ich brauch mehr Vernichtung, Straßenschlägerei, ich brauch mehr, weißt schon. Reflexe, technische Fertigkeit, Intelligenz. Nein, ich muss mehr aushalten, Alter. Mir müssen mehr aushalten, ich krieg schnell aufs Maul. Athletik hilft mir nicht weiter, Vernichtung. Schrotflinten und leichte Maschinengewehre verursachen 3 % mehr Schaden. Erhöht das Bewegungstempo im Kampf. Dann müssen wir auf die erhöhte kritische Treffer. Nein, das is. Was kommt denn noch? Gesundheitsregenerieren. Ausweichen verbraucht keine Ausdauer. Dein Gesundheitsregenerieren erhöht sich im Kampf um 5. Ja, da wollen wir hin. Das is nicht schlecht. Deine Gesundheit regeneriert sich 25 % schneller beim Bewegen. Erhöht den Schaden, den du verursachst, während du jemanden trägst. Gegner können dich nicht zu Boden werfen. Erhöht die Panzerung, das is auch nicht schlecht. Verringert sämtlich erlittenen Schaden um 10 %, das is auch nicht schlecht. Wie kommen wir da hin? Han die so verknüpft, wie mir das da vorstelle? Braucht man da quasi das, das, das. Was haben wir noch? Den Schaden, das braucht kein Mensch, erhöht die Panzerung um 20 %, solange du einen Gegner packst. Das braucht, das da, die zwei Perks sind halt für den Arsch, das tu ich halt einfach nicht. Möglich Nachladen von Waffen beim Sprinten, Rutschen und Klettern. Die sind nicht verknüpft, nur levelabhängig. Okay. Das heißt quasi, ich brauch dann halt insgesamt Level 11 und, beziehungsweise Level 11 in Konstitution. Oder ich selber Level 11. Dann nehmen wir das mit der Regeneration, glaub ich. Ja. Nehmen wir. Hört sich gut an. Hört sich gut an. Und jetzt ein Piu Piu. Bitte. Handy. Handy! Han wir besser gewohnt. Han wir besser gewohnt. Han schon mal mehr Headshots gegangen. Du Noob. Wo müssen wir hin? Da müssen wir raus. Gewaltsam öffnen! Alter! Handy! Oh, das sind Splittergranaten. Okay, nein. Muss ich den dabei sehen beim Hacken? Nein, weiß ich nicht. Ich ziel da jetzt so. Jetzt hab ich selber in die Luft gesprengt. Das war knapp. Da frisst die. Weißt du, was wir tun? Ja, Adrenalinstoß pur. Ich friss sofort so viel Damage, dass es echt lächerlich ist eigentlich schon fast. Was für eine Scheißsituation! Was ist mit euch los, Leute? Ich mag meine Action Pumpgun wieder. Da war wenigstens hier Bam to your face. Ende. Bam. Face. Ende. Was haben wir da? Was zum Looten vergessen. Was haben wir da? Oh, Street Credibility Badge. Verlasse die Clouds. Aber da verlasse ich doch die Clouds nicht. Oder? Da müssen wir oben. Oben zu, außen zu. Komm raus. Den müssen wir anpingen. Anpingen, vielleicht sehen wir, ob noch jemand da ist. Ist aber keiner mehr da, das ist gut zum Wissen. Nur scheiß behinderte Kameras. Raus hier, der Ich muss Ihnen. Hey, ich weiß nichts. Ich Ich arbeite nur hier. Waffen wieder aufnehmen, dankeschön. Hey, ich weiß nichts. Ich arbeite nur hier. Ihre geile Stimme, Alter. Ich weiß nichts. Ich arbeite nur hier. Raus hier! Anstrengende Scheiße, Alter. So, und jetzt fahr mit dem Aufzug ins Erdgeschoss. Bring ma hin. Bring ma hin. Dann fahren ma halt da alle. Nein, dummes Bild. Falsche Richtung. Los geht's. Saubere Arbeit. Schon mal daran gedacht, dich beim Diplomatenkorps zu bewerben? Meinst du, Fingers hat sie? Glaubst du, wir finden sie da? V, wenn ich hell sehen könnte, wäre ich jetzt kein abgewichster Geist im Kopf von einer wandelnden Leiche. Irgendjemand hat geschrieben, Reflexe is aushalten. Schauen wir mal. Passives Ausweichen von gegnerischen Angriffen wird um 1 Prozent erhöht. Ja gut, das schadet sowieso generell aa überhaupt net. Können wir ruhig mal reinbuttern. Was haben wir da? Gewehre, Handfeuerwaffen, Klingen. Reflexe is doch net aushalten. Das is ja Schaden machen. Und generell hab ich das Gefühl, verursacht mit Gewehren und Maschinenpistolen 25 Prozent mehr Schaden bei Gegnern, deren Gesundheit über 50 Prozent liegt. Das is einmal ein Perk, den ich mir eingehen lass. Erhöht den Schaden mit Gewehren und Maschinenpistolen beim Zielen um 10 Prozent. Das sind Sachen, die wir mal brauchen, wenn's wirklich pressiert. Und ich werd hauptsächlich nämlich net mit Pistolen, sondern mit Gewehren halt einfach spielen. Was haben wir denn da eigentlich? Erhöht den Schaden mit Gewehren und Maschinenpistolen um x Prozent. Und da um 10. Ja, gib ihm! Beim Zielen mehr 10 Prozent mehr Damage, Alter. Und das als nächstes nehmen wir Hinrichtung. Gibt's gleich ganz anders aufs Maul. Da is gleich Ruhe. Mit Aushalten, glaub ich, kommen wir nicht weit. Fingers hat sie? Glaubst du, wir finden sie da? V, wenn ich hell sehen könnte, wäre ich jetzt kein abgewichster Ja, wir haben's Geist im Kopf von einer wandelnden Leiche. Aushalten, gehst du aushalten. Das stimmt. Oft stimmt das. Meinst du, wir finden sie da? Also jetzt mal Ruhe geben. Also jetzt mal Ruhe. Wir müssen jetzt ein bisschen Meter machen, weil dann haben wir nicht einmal eine Mission geschafft. So, wo müssen wir? Dach, Erdgeschoss. Wo müssen wir? Erdgeschoss müssen wir. Düsen. Erdgeschoss, Erdgeschoss. Hab mich jetzt aber irgendwie gewundert, warum das Erdgeschoss ganz oben war. Ich bin auch ein Depp. Mr. Studd. All night. Every night. Abgespaced die Scheiße, Alter. Upgrade. Was ist denn jetzt wieder? Du hast was versucht und das ging schief. Und jetzt bist du völlig fertig. So findest du Hellman nie. Arasaka, the finest personal and Hirschi! Alter, voll verpennt! Servus, hab ich die Ehre! Hirschi, merci! Mad Max! Warum? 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 Mad Max, aber merci für den 20er, warum? But why? Dankeschön, Alter. Bussi aufs Nussi. Und nicht mal was dazu geschrieben. Mann, was passiert denn jetzt mit uns wieder? Was ist das? Ich wollt grad sagen, macht sich der Chip bemerkbar, hä? Nein, verdammt. Scheiße, was willst du eigentlich von mir? Es geht alles zu langsam. Du gehst noch drauf, ehe wir wissen, wie du den Chip loswirst. Hast selbst gesagt, du willst mich tot sehen. Seitdem habe ich dir doch wohl klargemacht, dass das nicht mehr so ist, oder? Ich will, dass du am Leben bleibst. Ich hab schon mal gefragt, was willst du von mir? Ich hab 'ne zweite Chance gekriegt. Und die lass ich mir auf keinen Fall entgehen. Arasaka und ich haben noch 'ne 50 Jahre alte Rechnung offen, die ich begleichen will. Und dafür brauche ich dich. Zum Terroristen wollte mich noch keiner machen. Fühl mich fast geehrt. Hör zu. Ich weiß gewisse Dinge, die uns helfen könnten, dein Leben zu retten. Du wirst den Chip los, ich hau Saka eine rein. Win-win. Wir brauchen den Soul Killer. Und wir kommen über Mikoshi an ihn ran. Wer ist jetzt der Mikoshi schon wieder? Was genau ist Mikoshi überhaupt? Gute Frage. Mei Maxi, merci dir! Was der Heideblüte ein kleines Blümelein? Also, bereit? Erika! Also, was genau ist dieses Mikoshi eigentlich? Merci dir. Okay, von vorn. Wenn du verlinkt und im Netz unterwegs bist, kann Arasaka dich frittieren und mit Soulkiller deine Psyche, Verstand und Seele fangen. Und? Kannst du noch folgen? Ich glaube schon. Sicher. So bist du zum Konstrukt geworden. Smurfin! Genau. Muss ich kurz vorlesen. Smurfin, merci für den Euro. Hallo Community, hiermit möchte ich mich Abmeldung ein Danke dalassen. Smurf! So kenn ich dich net. Satzbau, Sätzen sechs. Hiermit möchte ich mich abmelden. Ein Danke dalassen für die Community. Irgendwie so. Bleibt geschmeidig und vielen Dank für den Fisch. Schöne Grüße, Smurfin Germany. Press F for Respect, ab in den Chat. Mikoshi ist der Ort, von dem aus Soulkiller agiert, wo die Engramme gespeichert werden. Mikoshi ist ein Ort. Wenn du noch was zu sagen hast, dann sag's halt endlich. Vor 50 Jahren war Mikoshi der einzige Ort auf Erden, wo man am menschlichen Verstand operiert hat. Heute bestimmt immer noch. Ich sag's dir, dort wird alles enden. Du bringst dein Ding zu Ende und ich meins. Und wie willst du Arasaka diesmal fertig machen? Noch ein atomares Ass im Ärmel? Ja, nur diesmal heißt es Alt Cunningham. Sollte ich den Namen kennen? Noch nicht. Erst wenn wir haben, was wir suchen. Ja, ich hab mir schon gedacht, dass das so laufen wird. Nach Mikoshi. Dass wir mir im Prinzip zwei Aufträge gleichzeitig werden und dann mit der Person wahrscheinlich irgendwann verschmelzen und ganz gut finden, was sie macht. Es war komisch, wenn er Antagonist war in dem Sinn. Ja. Begib dich zur Jig Jig Street. Ruf Judy an. Judy? Achtung. Nein, wo muss ich anrufen? T muss ich anrufen. T. Judy. Warte mal, wo ist Judy? Judy, Judy Alvarez. Anrufen, währenddessen gehen wir mehr. V, du rufst tatsächlich an. Unser Auto ist noch da. Nee. Da fahren wir noch schnell. Das schauen wir uns schon an. Da lassen wir uns nicht lumpen. Und jetzt hat sie sich auch so rein. Evelyn ist nicht mehr im Clouds. Ihr Verhaltenschip wurde beschädigt. Offenbar hat man sie an einem Ripperdoc namens Fingers vertickt. Ja, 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 ich komm schon. Oh, Scheiße. Bin gerade unterwegs, um sie zu finden. Verfahren, weil ich wieder einen Text gelesen hab. Ich hab ihr gesagt, sie soll sich vom Clouds fernhalten. Scheiße. Bis später. Hinter mir passiert nichts. Na ja, gut. Was war denn? Ups. Ah, Steuerung ist die Hupe. Sprengi, danke. Hoppala! Verdruckt! Ah, die hätt ich jetzt gern zusammengefangen. Sag ich, was ist. Da ist, glaub ich, wieder irgendeine. Ist jetzt noch jemand gesehen? Was war denn das? Da fahren wir jetzt damit zurück. Ah, CD Projekt, enttäusch mich nicht. Ich hab eben was total Witziges gesehen. So, schneller. Schneller. Hallo. Komm her und lass mich mal lecken. Ja, Süßer, nicht so schnell. Komm her. Und da oben? Alter, wie groß das die Scheiße ist. Rohmaterial, ungefiltert. Bei mir kriegst du nur Ungefiltertes. Worauf stehst du? Ich will was, was mich umhaut. Ich komm ein andermal wieder. Okay, tschüss. Kannst kaum erwarten. Oh, Takemura. Kannst du reden? Das ist wichtig. Was ist wichtig? Ich habe vielleicht eine Lösung für unser gemeinsames Problem. Ich habe Kontakt zu einem alten Freund von Arasaka aufgenommen. Keinen Schritt näher! Er ist gerade hier in Night City. Ah, Takemura, Sepp, Entschuldigung, ich bin gerade in irgendeinem Gangster-Ding-Bum-Dings. Was ist jetzt? Und wie genau hilft uns das? Wir können uns treffen. Du, ich und der besagte Freund. Du sagst ihm, was du mir gesagt hast. Was wirklich im Konpeki Plaza passiert ist. Es wird schwer sein, ihn zu überzeugen. Aber es wäre ein Anfang. Es kommen wieder normale Videos, wenn ich dazu Lust hab. YouTube is durchgesperrt. Interessiert mich ehrlich gesagt nimmer. Na gut. Wo und wann treffen wir uns? Wieder treffen mit dem Tagasaki. Taganagi Saki, Kakmura. Ich schick dir den genauen Standort. Wir sehen uns dort. Jetzt chill einmal. Ich muss mit die Schläger schmatzen. Und dann in die Klinik. Die da oben is. Keine Zeit für den Scheiß. Ich hab was zu erledigen. Deshalb bin ich hier. Also lass mich durch. Fick dich selbst und wir sind beide glücklich und zufrieden. Oh, jetzt möcht er gleich schlägern, pass auf. Wieso gleich so gereizt? Ich hab doch nur Spaß gemacht. Schon gut. Lass ihn durch, Sludge. Sludge? Der Vokuhila Sepp is der Sludge. Er sitzt da und frisst seine Chinanudeln, ey. Alles klar. So. Bin ich gespannt. Fass sie nicht an! Oh, was passiert denn jetzt? Muss ich mich wieder, das ist immer irgendwie so ähnliches Schema. Geh in ein Gebäude rein. Wenn du eine Forderung hast, dann geh vor Gericht, du Schlappschwanz. Und lass mich in Ruhe! Wie? Hey. Was ist denn da wieder los? Wer ist, sprich mit Fingers. Hallo! Stell dich gefälligst an! Hey, verdränge es nicht. Pflanz deinen Arsch hin und warte, bis du dran bist. Wer jetzt da wieder außerhört, dass ich keine Videos mehr mach, der is halt selber schuld einfach. Ich mach das ganze Jahr lang, hab ich schon nur Videos gemacht. Wie viele Videos haben wir letztes Jahr gemacht? Fünf? Waren's überhaupt fünf? Keine Ahnung. Es werden nicht mehr und es werden nicht weniger. Ich mach nur Videos, wenn ich Lust hab. Okay? So. Mir waren die 100.000 auch vorher schon wurscht. Das war mir wurscht. Das ist natürlich nice to have und eine geile Nummer, aber es ist einfach egal, es ändert sich nichts. Es ist nichts anderes. Was ist mit dir los? So, schön zu sehen, Entschuldigung. Vertrautes Gesicht zu sehen. Ich mach mir solche Sorgen um sie, V. Wusste nicht, dass was passiert ist. Wir finden sie schon. Ganz sicher. Das ist mir schon klar, dass das für euch nicht genug Videos sind, aber für mich sind's genug. Und sagt das mit, ich sag's euch ganz ehrlich, wenn das nicht alles so riesengroß nach wie vor noch war, dann hätt ich bei 100.000 meinen Kanal gelöscht. Ich hab sehr oft und sehr lang drüber nachgedacht. Damit hätt ich mich wahrscheinlich unsterblich gemacht. Aber da hängen einfach immer noch zu viele Leute dran. Das Ganze, wenn so auf dem absteigenden Ast war, ja. So, aber das ist ja ganz das Gegenteil der Fall. Was ist mit dir los? Dann hätt ich's durchgezogen. So, ja, nix ist los. Ich muss mit den Leuten schmatzen, du alte Schnallen. Schön wär's. Bei dem wartet man länger als bei den besten Ärzten der Stadt. Wir werden ewig hier warten, ich weiß das. Vielleicht kannst du mit einem der Mädels reden, ob wir vor können. Ja, der Doktor halt, der Cyborg-Doktor. Weiß nicht mehr, hab ich schon wieder vergessen, wie sie heißen, der die Puppen geklaut hat. Oder schlag was Besseres vor. Setz dich und sprich mit den Joy Toys. Oh. Weißt du, wo ich Fingers finde? Der operiert gerade an jemandem. Ist schon Ewigkeiten drin. Müsste bald fertig sein. Ey, mach dir keine Hoffnung. Alles klar, Palme. Ich habe schon Stunden hier draußen gewartet. Besonders, wenn er sich gleich nach dem Eingriff bezahlen lässt. Ripper Doc. Danke, Schmiedi. Ich muss mit Fingers reden, es ist dringend. Warten schon gut, ich warte. Bezahlen. Keine Zeit für diesen Scheiß. Ich hau euch einfach aufs Maul. Sorry, keine Zeit, hier rumzusitzen. Ha, das wären dann schon drei von uns. Ich sag dir, was drei ist. 3 Sekunden brauche ich, um diesen Laden mitsamt den Leuten hier drin zu schrotten. Meine Güte, reg dich ab. Werd dich nicht aufhalten, wenn du's so verdammt eilig hast. Die letzte Besitzerin Los, komm, gehen wir. der Gesichtsplatte hatte ein längeres Gesicht. Es war einfacher, als ich dachte. Die Ränder ziehen an deinen Sehnerv. Was in Gottes Namen ist das? Wirst dich dran gewöhnen. Ich glaub, wir können. Gehen wir rein? Irgendwann. Okay, ciao. Hallo? Mister Fingers! Ja, bitte? Alter, is einmal was. Den nächsten strengen Winter haben wir den nimmer. Wir suchen eine Evelyn Parker. Ich weiß, dass sie hier war in deiner Klinik. Das ist ein absoluter Pro-Gamer, habt ihr's gesehen? Der hat Flutschi um die Händ rundum. Also. Wo ist sie? Na, das ist mal eine schwierige Fangfrage. Pro-Gamer. Seid ihr Tyger Claws? Ich habe all meine Schulden bezahlt. Wir sind Mox. Was? Was für Mox? Wer, wo? Mox. Sag das doch gleich. Also, was führt euch her? Was zur Hölle ist das? Was, wir schauen, was? What the fuck? Na, los jetzt! Ja, was? Hab ich dir schon gesagt. Ich suche eine Frau namens Evelyn Parker. Ich muss sie finden. Das ist der Foodlapperl Franz 2077, Kommt in mein Büro. Hier kommen so viele Mädchen vorbei. So viele. Aber sagen wir so, ich widme mich mit Leib und Seele jeder einzelnen von ihnen. Da kannst du jeden fragen. Ich bin doch kein Metzger. Ich weiß, was ich tue, und ich weiß, was die Leute wollen. Umschmeichelt, gelobt und gestreichelt werden. Löwe, sich fühlen, das musst im Nicht-Streamer-Modus durchspielen, privat, glaub, wird lustig. Natürlich. Ich werd den Streamer-Modus ausschalten, wenn ich privat Nebenmission spiel. Bitte, setzt euch auf eure exquisiten Hinterteile. Aber diesen Dialog, den schauen wir uns heut noch an. Den schauen wir uns heut noch an. Check deine Logs, rede, sonst kriegst du's mit dem Mox zu tun. Sagt dir der Name Forrest irgendwas? Jetzt rede endlich, sonst. Und jetzt such in deinem Gedächtnis nach Antworten. Sonst sorg ich dafür, dass du mein Gesicht nie vergisst. Zwei Beefer aus einem BD-Studio haben sie. Ich kenne nicht mal ihre Namen. Bitte, bitte. Das ging schnell. Oh, hau mir lieber noch eine aufs Maul. So, Sie haben was von einer Motte geredet. Virtus mit der Todesmotte. Meinten, sie wäre gut für die Motte. Und aufs Maul! Ich weiß nicht, warum. Hast du jetzt bewusstlos gedroschen? Ich brauch frische Luft. Bin draußen. Entschuldigung, I guess. Das war ein kurzer Dialog. Das war ein kurzer Dialog. Entschuldigung, glaub ich. Ist jetzt der bewusstlos oder hie? Da liegt was. Das nehmen wir mit. Gibt's da was zum Looten? Cottonmouth. Einhändige Keule, 300 DPS. Was? Das ist ein Krucker oder was? Alter, tu mir das Ding her. Die schauen wir uns noch schnell an. Aber sowas von. Alter, die macht 300 DPS. Das andere, das Katana macht 202. Alter. Ja, mit dem Ding. Ja, warte, warte, warte. Der Hagelstecker, Alter. Da schlägt mir mein Stecker. Hoppala! Jede illegale Aktivität wie Diebstähle oder das Angreifen von Zivilisten führt dazu, dass NCPD ein Kopfgeld auf dich aussetzt. Die Polizei wird eine Patrouille zum Tatort senden. Verdammt! Looten! Looten! Weg mit dem Schund! Und dann verstecken wir uns. Kommt jetzt da Polizei rein, oder was? Ja, looten wir alles. Da looten wir alles, was da ist. Jetzt, was Polizei! Schießt auf einen Beamten! Rück das mit Haarstecker to your face! Haarstecker to your face! Sieh? Ah! Ich muss hier weg! Ich hab sie zurück ins Cloud Falsch, falsch, falsch. Ich hätte sie aufhalten sollen. Ja, Judy, halt's Maul, ich muss weg da. Ah! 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 Lauf! Laufi, laufi! Oh, falsche Richtung, Richtung, Richtung. Au, laufi, laufi. Da mal Leben einpumpen. Was haben wir da? Ist der Aufzug. Geht der Aufzug? Scheiße, der geht. Hau mal ab. Nee, hau mal ab. Hey, yo, willst du uns abzocken oder was? Ich möcht keinen abzocken, ich möcht mit der Bullerei abhauen. Lauf! Forrest, lauf! Ja, Treppen auf, das ist ja gut. Hinter ins dreckige Eck. Alter, wo gehen wir denn jetzt hin? So, da versteck ich mich jetzt. Da verstecken wir uns am Balkon. Da verstecken wir uns. Ducken wir uns. Dann luren wir ein bissel viere. Luren wir ein bissel viere. Warten wir noch, bis die drei Sterndl weg sind von die Bullen rechts oben. Und dann. Puh, so, jetzt müssen wir nochmal zu Judy zurück. Aber heit nimmer. Das sag ich eich. Ja, ja, es funktioniert schon noch immer. Es ist eben nach wie vor noch ein gutes Spiel. Das ist aber die ganze, das ist, wir haben nicht einmal eine Mission geschafft, Alter. Viel Wahrheit, viel Schmerz. Viel Schmerz. Viel Schmerz. Ist aber nicht schlecht. Offensichtlich taugt's eich allerdings auch, weil kontinuierlich 1000 Leit da waren. Was soll ich sagen? Gibt's nimmer viel zum Sagen. Pass auf, jetzt werden wir mal speichern. Jetzt werden wir mal speichern. Jetzt Pass mol auf. Was mer uns jetzt noch schnell anschauen. Den haben mer uns schon mol angeschaut. Schauen mer uns noch schnell en Trailer an von The Medium. Das kommt am 28. Da gibt's ja schon wieder en neuen Trailer. Da sehen mer gleich, was das is. Ansonsten, es kommen halt einfach net recht viele Spiele in Zukunft. Deswegen wird's ein bissel schwierig, wie soll ich sagen, was mer neben, ich mag auch nicht, um ganz ehrlich zu sein, ich mag auch nicht jetzt 4 Wochen lang jeden Montag und Mittwoch Cyberpunk spielen. Da hab ich keinen Bock nicht auf Dauer, da habt ihr wahrscheinlich auch keinen. Wir werden sehen. Jetzt wird mir so einiges klar. Was, Detroit Become Human war nur Schmerz. Ja, das war aber wieder ganz was anderes. Das war ganz was anderes. Birger, hast gehört, dass jetzt da ein neues Tomb Raider kommt? Nö, hab ich nicht gehört. Tomb Raider. Wo weiß man da was? Definitive Edition vor 6 Jahren. Finde ich zumindest auf YouTube auf Anhieb. Jetzt pass auf. The Medium. The Medium? Medium, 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 Medium. Es ist ein Official Story Trailer. Ganz ehrlich, den schauen wir uns jetzt halt einfach mal an. Den schauen wir uns jetzt einfach mal an. Da, vielleicht, das haben wir uns schon mal, das ist aber schon eine Zeit her. Launwohl, grüß dich, gutes Neues noch. Ich und mein Spätzl sind gerade in der Nachtschicht im Auto, arschkalt und haben keine Arbeit. Merci für den Stream. Was? Ja, wie wird's zahlt dafür, dann passt's eh. Ich sag merci für die 6 Euro. Merci dir, sag ich, Spätzl, einen schönen Gruß. Bussi aufs Nussi. So, jetzt pass auf. Monitoraufnahme, nicht Monitoraufnahme. YouTube-Video glotzen. Warum sieht man mich da nicht? Das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht, da muss ich mich aber, da tu ich mich jetzt schnell rein. Moment, da muss ich mich schnell rein, da, Fensteraufnahme, Fensteraufnahme, Videoaufnahme, Gerät, da machen wir so, ja, da bin ich ja eh schon wieder. Da ist er eh schon wieder. Aber ich muss mich kleiner machen, damit ich da nicht so ins Video einstelle. So, ich lass das jetzt einfach laufen, schauen wir uns einfach einmal an, was das ist. Ich glaub, check out the It Come From the Rage story trailer for The Medium. We get a first glimpse into the dark origin of the Maw, the nightmarish entity and the main antagonist, voiced by Troy Baker, alongside a closer look at Sadness, a mysterious masked girl who resides at the abandoned Neva Hotel. Ich hab keine Ahnung, um was das geht, sag ich dir, wie's ist. Meister! Doom DLC! Doom DLC. Wir werden das ab nächster Woche so machen. Montag anders Spiel, Mittwoch Cyberpunk. Ist das in Ordnung? Solange wie wir noch Bock haben auf Cyberpunk oder solange keine anderen Spiele kommen. Und dann haben wir wieder zwei Spiele gleichzeitig oder parallel laufen. Wichtig, ganz wichtig, weil dauerhaft Cyberpunk, glaub ich, wird relativ schnell langweilig. Das dürfen wir nicht. So, jetzt schauen wir uns ein Medium an und Ruhe ist. Also, und ein Doom, gibt's einen Doom DLC-Trailer? Den können wir uns vielleicht auch noch anschauen. Aber was erwartet man da, was wir da sehen außer Peng Peng? Schauen wir uns einmal das an. Ich glaub, das ist von den Macher von, wie heißt's? Schreibt es in den Chat, ihr wisst es. I've spent my whole life looking beyond the edges of our reality. Even as a child, I saw things that would break a grown man. But that thing Ein bisschen laut. There you are. Thank God. Marianne! You're all right. I was so worried. Yeah. That thing almost got me. What the hell is it? It came from shame. Was ist mit dir? From helplessness. From rage. I know you're here. Oh nein, es ist schon wieder so ein Davonlaufen-Ding. It ate all of them, Marianne. All of my friends. I'm the only one left. Oh, it's okay. I'm here now. Special, special girl. No, no. I won't let it hurt you. I promise. No. Don't tell them. Don't tell anyone. Sadness! Why did you bring me here? Was sagen wir da dazu? Ich mein, der Horror-Oktober ist vorbei, aber was ist mit dem zweiten Horror-Oktober? Bewaffnet Firewatch, mega geiles Game und wäre in ein bis zwei Streams durch. Mister Moi Maxi, merci dir nochmal. Dummerweise hab ich Firewatch privat einmal in einer Pause gespielt. Und darum, es ist ein gutes Spiel, kann ich empfehlen, ja, das stimmt. Aber hab ich schon gespielt. Ja. Also ich hab das Gefühl, ab 28. Januar, Moment, das kommt am 28. Januar. Das kommt also erst in 3 Wochen. Das heißt, der 1. Februar schaut nach Medium aus. Ich glaub, es ist von den Machern von Layers of Fear. Also ja, es ist ein Horrorspiel. Und es schaut so aus, man hat das eh so ein bissel erkannt, dass es zwei verschiedene Personen sind, dass du da in zwei verschiedene Universen quasi gleichzeitig dich bewegst. Und schaut nicht schlecht aus. Schaut im ersten Moment nicht schlecht aus. Es gibt mit Sicherheit auch Gameplay, aber ich mag kein Gameplay nicht sehen, um ehrlich zu sein. Oder sollen wir uns Gameplay mal anschauen? Ich weiß ja auch nicht. Jetzt machen wir da mal den Scheiß dazu. Gehen wir mal zu. Ganz kurz. Einmal was reinschauen, wie es ausschaut. The Medium, atmosphärischer Psychohorror der Observer-Macher. Das sind die gleichen? Ich bin mir nicht sicher, keine Ahnung. Devil Deluxe! Prost, Birger, bist de Beste. Mister Devil Deluxe, vergelt's Gott, Bussi aufs Nussi, merci für den Zwickel 29. Medium 4K Ultra Gameplay Demo. Schauen wir uns Gameplay Demo. Da drücken wir jetzt einmal mitten irgendwo rein, schauen wir uns 30 Sekunden an, mehr mag ich gar nicht sehen. Do you live here? All by yourself? You wouldn't believe how boring it gets sometimes. I can imagine. This place must have been. Oh, yes. Schaut mir aber nicht nach Gameplay, oder? Hey, an elevator. Lauft man da in beide Universen gleichzeitig umeinander, oder was? Grafik ist gut, ist einmal auf Anhieb on point. Sadness. Gehen wir einfach mal ein bisschen weiter. Enough to send him away. It was like a part of him was missing. Okay, es ist Third Person, wahrscheinlich viel Rätselerei. Ist auf alle Fälle wert. Ist auf alle Fälle wert, dass man sich's anschaut. Tät ich sagen. Kann gut werden. Könnte gut werden. Schauen wir uns ein Doom DLC an. Doom DLC. Erst auf jetzt! Lavo! Genau meins. Ich glaub, das braucht wieder einige Babypinguine für mich, dass ich das anschauen kann. Ja, das nicht bloß du. Danke dir. The Ancient Gods heißt der DLC da, was ist das? The Ancient Gods Gameplay, Full Game. 3,5 Stunden ist perfekt. Perfekt für zwei Streams, Alter. Und zwei Streams bissel umeinander ballern, schaut überhaupt nicht, ey. Eternal, The Ancient Gods, Part 1, Official Trailer. Schauen wir uns einfach mal den an. Warum nicht? Ein bissel Zerpimmelung! We've been allies for some time now. Ah, die Musik, meine Herren! You were the moment you set foot in our world. Your gifts are owed to us now. Gib mir die Musik, gib mir die Musik. The Slayer has arrived. Please proceed with controlled, assertive aggression. We work to resurrect the only ones who can save this world. You are given the honor to serve the gods. Meister, volles Geld. Kauft, Alter! Kauft! Oh, die Wichser, an die erinnere ich mich auch noch. Das ist auch drin. Das ist auch drin. Zwei Streams Minimum, Alter. Das heißt, nächsten Montag hauen wir mal einen Cooking Simulator raus. Ja, gehört schon lange mal wieder gemacht. Also jetzt muss das Kochmützel auf und dann werden wir ein paar Babene, Pizza Salami, Pizza Mozzarella, Pizza mit nix werden wir kreieren. Nächsten Montag. Nächsten Mittwoch Cyberpunk. Montag Doom DLC, Mittwoch Cyberpunk. Montag Doom DLC, Mittwoch Cyberpunk. Dann am Montag The Medium, Mittwoch Cyberpunk. Wenn Cyberpunk bis dahin immer noch Spaß macht und nix anderes angekündigt worden is. Oder mir einfach irgendwas anderes spielen. Oder was weiß ich. Hört sich das gut an? Ich glaub schon. Das is ein Plan. Da kriegen mir locker einen Lockdown rundum. Allerdings bin ich sowieso der Meinung, dass ein Lockdown bis fucking Ostern dauert. Ja. Ansonsten darf ich jetzt sagen, liebe Vollbier-Squadler, liebe Bussi aufs Nussi-Leit, liebe Zuschauer, viel liebe, was weiß ich, wer noch alles da is, außer Zuschauer, recht viel werden da nicht da sein. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich freu mich, wieder hier zu sein. Weiß der Teufel, was uns 2021 bringt, Entschuldigung, 2021 bringt. Schauen wir mal, wo die Reise hingeht. Wir werden mal absolut, also zumindest nix ändern, was irgendwie so gravierend ist, dass irgendwas komplett anders ist. Wir haben 100.000 Abonnenten auf YouTube erreicht. Das war so der ultimative Milestone eigentlich, was das betrifft. Ab jetzt muss ich ganz ehrlich sein und sagen, mich interessieren Abos nimmer. In keinster Weise. Jetzt mach ich noch mehr das, auf was ich wirklich Bock hab. Und mir is einfach scheißegal, ob's gut ankommt oder nicht. Komplett scheißegal, ob's gut ankommt oder nicht. Herr Bürger! Streamlabs mag nicht. Merci für den geilen Stream, deshalb bewirf ich dich jetzt mit Mammon. Herr Bürger, merci für deine 11 Euro, Bussi aufs Nussi. Hört's auf jetzt. Ich bin ja schon so gut wie weg. Moin Maxi, wir spielen am besten Fußball, bauen die besten Autos, geht's am besten. Und ich kapier, warum sich die Leute den ganzen Tag d'Wadel ausscheißen. Ja, das ist, ja, ich weiß. Kapier ich bis heute nicht. Moin Maxi, merci. Herr Tim Bürger, merci. Freunde der Sonne, es ist wunderbar, wieder hier zu sein. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr mit nochmal einer Runde Cyberpunk. Wir werden die Mission fertig spielen. Ich tu in der Zwischenzeit vielleicht auch ein bissel an die Nebenmissionen umeinander, damit ich ein bissel leveln kann, damit das alles ein bissel besser geht. Ja, wir kriegen mal, fressen wir zwei Kugeln und haben wir fast hin. Das kann so nicht stimmen. Also das kann so nicht gehen. Wir spielen zwar auf schwer, ja, aber das kann nicht sein, dass man auf zwei Kugeln einfach hin is. Das ist ja totaler Scheiß dann. Dann darf ich sagen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen, vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations heute schon wieder. Ich weiß nicht, was das schon wieder soll. Da weiß ich sowieso nie, was ich dazu sagen soll. Vielen herzlichen Dank. Press F für die Mods, die noch übrig sind. Grüße an Smurf. Alles Gute, Alter. Merci für deine Zeit. Merci für die, das waren mehr wie 3 Jahre, glaub ich, gell? Ja, das waren mehr wie 3 Jahre, glaub ich. Merci für deine Zeit. Bussi aufs Nussi. Alles Gute. Und wir sehen uns am Mittwoch. Herzlichen Dank fürs Zuschauen. Haut euch rein. Moment, wo ist die Bühnenbetrete? Ja? Waren wir dabei, weil wir werden alles mit Never Touch a Running System. Achtung, Böbi-Trete. Habe! Und das ist 2021 noch genauso behindert, wie es das letzte Jahr war. Ja, mach! Jetzt machen wir nur das so, was ich mag. Haben schon ein paar YouTuber gesagt und dann hat's es recht zerrissen. Und dann hat's es erst recht zerrissen, positiv. Das ist nicht meine Intention. Ich bin mir nicht sicher, ob's das noch mehr zerreißen, positiv zerreißen kann, wie es es schon tut und schon mehrmals getan hat. Glaube ich. Irgendwann ist die Grenze einfach erreicht. Und wenn man mir weiterhin einfach da für, solange es geht, eine Community von zwischen 800 und 1500 Livestream-Zuschauern sind und bleiben, Alter, was zur Hölle möchtest du mehr? Was zur Hölle hab ich mir das, davor hab ich sowieso nur geträumt. Dass das möglich ist, hab ich nie gemeint. Aber da haben wir schon oft drüber geredet. Da brauchen wir heute nicht mehr drüber reden. Jetzt wird wieder Blödsinn verbreitet. Bis Mittwoch, haut euch rein. Halle! Ich brauch mal andere Trompeten, so mit drei so Dinger, so Mini-Trompeten. Ja, muss ich mal schauen. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Habe die Ehre.